So. Moin ihr Landratten, herzlich willkommen bei Hamburg Hafen Live aus Molde. Ja, moin, guten Abend auch von mir. Viele Grüße hier aus dieser wunderschönen Kulisse, wo wir hier sind heute in Molde. Ja, vom Anlegen habe ich heute überhaupt nichts mitbekommen, habe ich völlig verpennt. Ich auch. Der gestrige Tag ist mir dann auch ein klein bisschen in die Beine gezogen. Aber jetzt geht's wieder. Ich habe wieder Energy, wir können wieder Attacke machen. Sehr gut, hast du dich auskuriert sozusagen? Ja, von den Wanderungen. auskuriert, ganz genau. Ganz genau. Ja, wir sind hier jetzt, seht ihr ja, natürlich direkt am Anleger. Und wir hatten ja gestern schon gesagt, dass wir heute mal so ein Video machen möchten, wo es hauptsächlich um eure Fragen geht, rund um Kreuzfahrten. Es werden immer wieder die gleichen Fragen gestellt und wir haben gesagt, komm, wir machen mal ein Q&A-Video, haben uns aber dann doch entschieden, uns nicht irgendwo auf dem Schiff in eine Ecke zu setzen, sondern wir wollen gleich auch noch mal hier so ein kleines Stück an der Pier entlang gehen, dass wir zumindest auch noch so ein paar schöne Bilder haben. Ne? Genau. Also das heißt, ihr könnt natürlich dann auch gleich die Fragen in den Chat schreiben. Wir gucken da auch rein. Unsere Moderatoren achten so ein bisschen darauf, dass sie die eine oder andere Frage rauskopieren. Ja? Aber eventuell müsst ihr sie auch ein zweites Mal stellen. Ne? Wir sind gespannt auf eure Fragen. Ja. Fragt alles, was ihr wissen möchtet. Und wir versuchen alles nach Möglichkeit hier zu beantworten. Zum Einstieg würde ich dich bitten, noch einmal ganz kurz deine Story zu erzählen. Ich meine, viele kennen dich ja jetzt, ja, aber ich finde das immer ganz spannend. Ich meine, du bist ja auch noch nicht so alt und bist jetzt Reisebürobesitzer. So ist das. Vielleicht kannst du noch mal ganz kurz für die Zuschauer so ein bisschen deine Geschichte erzählen. Gerne, gerne. Also begonnen hat es bei mir mit der ersten Kreuzfahrt 2008 auf Aida Diva im Hafen von Palma de Mallorca. Damals mit der Familie an Bord gegangen und in den ersten Stunden war schon klar, okay, das ist hier wirklich etwas Besonderes, das gefällt mir gut und das wird nicht die letzte Kreuzfahrt sein, zumal mich auch immer der nautische Aspekt sehr interessiert und fasziniert hat. Also das An- und Ablegen, wie wir es jetzt ja oft streamen, das gehörte für mich fest mit dazu und ja, war dann eben morgens früh auf, um alles anzuschauen und abends auch das Ablegen. Das war so der wesentliche Aspekt, der mich begeistert hat. Dann war 2 Jahre Pause, dann kam 2010 wieder eine Reise, 2011 und dann wurde die Taktung irgendwann deutlich enger und höher. Ja, und irgendwann, so nach 20 privaten Kreuzfahrten, kam dann so die Idee auf, warum denn nicht mal die ganzen Erfahrungen, die ich gesammelt habe, damals noch sehr jung gewesen, also heute bin ich 29, falls die Frage aufkommt, warum die denn nicht mal weitergeben? Damals noch sehr jung gewesen. Ja, bin jetzt ja auch noch nicht alt, aber ja, damals noch deutlich jünger eben gewesen. Und ja, dann habe ich einfach mal angefangen, auf Social Media Kanäle zu erstellen. Damals hießen sie Kreuzfahrturlauber. Die Idee war so, wir alle sind ja Kreuzfahrturlauber und das sollte so ein Gemeinschaftsprojekt werden. Einfach mal am 1. Mai 2013 angefangen. Ich erinnere mich noch sehr gut, das ist ja ein Feiertag. Ich saß zu Hause im Garten und habe gesagt, okay, jetzt einfach mal loslegen. Und das war eben der Tag. Und ja, dann angefangen ins Nichts zu schreiben. 0 Follower. Ich meine, du hattest auch irgendwann mal ohne Reichweite angefangen. Und man fängt erst mal an, niemand sieht es, niemand liest es. Und dann ganz, ganz viel Durchhaltevermögen gehabt über Jahre. Und das nebenbei alles dann wachsen lassen. Eine Ausbildung, also nach dem Abitur, eine Ausbildung gemacht zum Industriekaufmann in der Modebranche damals. Und dann wurde das natürlich immer größer und die Kollegen haben immer schon so, was macht er denn da mit den Schiffen? Und das hat sich dann auch rumgesprochen. Ein renommiertes Unternehmen bei mir in der Region gewesen mit 350 Mitarbeitern. Also fast alle wussten irgendwann darüber Bescheid. Das ist hier der Kreuzfahrt-Junkie sozusagen. Und ja, irgendwann gab es dann die Möglichkeit, auf die Norwegian Bliss zu gehen, die dann ganz neu war, für 2 Nächte. Von Freitag bis Sonntag und ich hatte einen Urlaubsantrag gestellt für diesen Freitag, den ich nur brauchte. Samstag, Sonntag war ja Wochenende, ich brauchte also einen freien Tag. Und dann bat mich mein damaliger Chef ins Büro und meinte, Fabian oder Herr Betzendahl damals, was haben Sie denn da, was ist denn das? Hat das wieder was mit den Schiffen zu tun, so nach dem Motto? Ich so, ja, tatsächlich, ich habe da die Möglichkeit mitzufahren. Für 2 Tage ist ja nur dieser eine Tag, ist auch mit den Kollegen abgesprochen, sollte ja passen. Da meinte er, ja, an sich passt es, aber Sie müssen sich langsam mal entscheiden. Schuhe oder Schiffe? Schuhe oder Schiffe? So, und dieser Satz, oder ist ja noch nicht mal ein Satz, sind nur 3 Wörter, Schuhe oder Schiffe, Ja. die sind mir in Erinnerung geblieben. Und an dem Abend bin ich nach Hause gefahren, habe mit meiner Familie gesprochen, habe gesagt, hey, heute sollte ich mich entscheiden, Schuhe oder Schiffe. Ich habe mich für die Schiffe entschieden und das war auch sehr gut. Habe dann noch mit zum Ziel genommen, ich mache jetzt ein Bachelorstudium und innerhalb der 3 Jahre versuche ich von den Schiffen dann auch wirklich leben zu können, selbstständig.
Inzwischen habe ich auch noch einen Master gemacht, das auch noch zusätzlich. Und ja, dann habe ich angefangen, das aufzubauen, als selbstständiger Einzelkämpfer sozusagen von Schiffen zu berichten und damit mein täglich Brot zu verdienen. War ein langer Weg, hat sehr, sehr viel Durchhaltevermögen gebraucht. Das sind jetzt über 11 Jahre, die ich das mache. Und habe dann immer eine große Reichweite aufgebaut, Vertrauen aufgebaut bei den Zuschauern, das ist total wichtig. Ja, und letztes Jahr im Sommer habe ich dann das Reisebüro eröffnet, denn die Reichweite war dann groß. Ich habe mit verschiedenen Kooperationspartnern vorher zusammengearbeitet. Das ist aber auch nicht immer alles so einfach, wie es nach außen aussieht teilweise. Wenn man als Selbstständiger von wenigen großen Auftraggebern abhängig ist, ist das immer nicht so prickelnd. Und ja, dann habe ich mir gedacht, ich habe immer schon so viele Fragen von den Zuschauern auch auf meinem YouTube-Kanal bekommen, dass ich dachte, wir können viel zielgerichteter darauf eingehen, wenn aus Zuschauern auch Kunden werden, die bei uns buchen und die wir entsprechend beraten können, gemeinsam mit meinem Team heute. Macht das einfach super viel Spaß. Und das ist so, sind so 11 Jahre einmal in, weiß ich nicht, jetzt 4 Minuten zusammengefasst. Danke, dass ihr euch die Zeit genommen habt. Ja, wir wollen es ja nicht übertreiben. Ich würde vorschlagen, der liebe Malte ist auch dabei und hat sich bereit erklärt, so ein bisschen mit der Kamera mitzugehen. Malte, du darfst gerne, während wir quatschen, auch ein bisschen Umgebung zeigen. Also ich glaube, wir müssen nicht permanent im Bild sein, weil ja, Molde, also wir haben da hinten, ich weiß nicht, ob man das sieht, aber da hinten schöne Berge, da liegt noch ein bisschen Schnee drauf. Wir wollen jetzt noch ein bisschen hier an der Pier entlang gehen. Ja. Und gerne. Malte ist so lieb, die Kamera zu führen, dann kann ich ein bisschen mehr hier auf das Tablet gucken und dann steigen wir gleich mit ein paar Fragen ein, die ich jetzt gesammelt habe, die auf YouTube in den Kommentaren waren und dann gucken wir, was im Laufe der Sendung sehr noch gerne. So kommt. Ne? Freue ich mich drauf. Genau, Malte, wir überlassen dir einfach mal die Kamera, du kannst filmen, wo du lustig zu bist. Sehr schön. Ja? Ich fange jetzt mal, es ist jetzt ein bisschen durcheinander, ne? Also ich habe die nicht vorsortiert, sondern einfach in der Reihenfolge, wie sie gekommen sind. Und eine Frage, die aber ganz interessant ist, wie voll ist es auf dem Schiff unterwegs? Zum Beispiel in den Gängen, in den Lokalen und in den Bars auf den Gangways. Da finde ich jetzt sogar deine Einschätzung mal gerade interessant als Erstkreuzfahrer, wie du das so wahrnimmst. Ist es so wie erwartet oder? Also der erste Tag ist extrem wuselig. Ja. Von dem ersten Tag, aber da hattest du mich ja vorgewarnt. Genau. Lass dich nicht vom ersten Tag abschrecken. Ja. Alle suchen ihre Kabinen und dann fängt das aber an, sich zu verlaufen. Ja, also auch heute das ganze Schiff. Es gibt natürlich immer mal so ein paar Stoßzeiten. Es gibt immer so Hotspots. Gerade so bei den Buffet-Restaurants. Man muss, oder wenn man jetzt nicht Schlange stehen will, möglichst früh da sein oder abwarten. Ja. Dass man sagt, erst mal ein bisschen später. Ne? Es gibt natürlich auch Shows im Theatrium, die sehr beliebt sind, wo es dann schwierig ist, einen Sitzplatz zu bekommen. Aber insgesamt muss ich sagen, ist es sehr angenehm. Und vor allem, wenn du Ruhe willst, findest du die. Du musst nicht unbedingt immer zu den Hotspots. Es gibt unheimlich viele Plätze, wo du ein ruhiges Plätzchen findest. Ne? Genau, also das ist im Grunde auch meine Einschätzung dazu. Ich hatte dir am ersten Tag gesagt, nicht wundern, es ist ein bisschen trubeliger. Die Gäste sind jetzt damit beschäftigt, ihre Kabine zu beziehen, ihre Seenotrettungsübung zu machen. Und das ist dann auch völlig in Ordnung. Und jetzt ist es so, es verteilt sich gut. Das Schiff ist ausgebucht, nahezu ausgebucht. Also da ist nicht mehr viel Platz, ganz, ganz wenige Kabinen. Und ja, dafür verteilt sich schon ganz gut. Cooler Blick, ne? Malte hat auch gerade ein Grinsen im Gesicht. Ja. Pass mal auf, nächste Frage, damit wir auch ordentlich was durchbekommen. Und zwar, hast du Mein Schiff-Reisen mit dabei? Reisen, die mindestens 14 Tage mit Städtetour gehen? Interessante Frage. Interessante Frage. Also Städtetouren sind ganz klassisch in der Regel eher so 7 Tage, Richtung Metropolenroute zum Beispiel, von Hamburg oder Bremerhaven aus mit den Städten Rotterdam, Seebrugge, wo es dann nach Brügge geht, oder auch mit Southampton, wo es nach London geht und so weiter. Das ist so eine typische Städtetour. Oder auch im Mittelmeer, Barcelona, Valencia, Civitavecchia, der Ausgangshafen für Rom, ist häufig mit dabei. Das sind aber meistens 7 Tage, die lassen sich teilweise auch kombinieren zu 14-tägigen Reisen. Aber meistens sind sie 7 Tage, diese typischen Städtereisen. Ja, aber auch da Empfehlung natürlich einfach mal individuell anfragen. Ne? Absolut, genau. So, hier eine interessante Frage und die passt nämlich zum heutigen Stopp. Wenn eine AIDA über Nacht im Hafen liegt, wie bei uns jetzt der Fall, darf man dann kommen und gehen, wann man will? Wir sind von Bord gegangen. Wir sind frei. Ja, aber genau die gleiche Frage habe ich heute auch gestellt. Und es gibt ja immer großes Schild und es gibt ja immer hier, ich habe das extra mal mitgebracht, jeden Tag diese Bordzeitung. Und da steht auch immer drauf, wann Ablegen ist. Und ganz viel wichtiger eigentlich, es gibt so ein Alle Mann an Bord
Uhrzeit und das ist morgen früh 5:30 Uhr. Bis dahin kannst du tun und lassen, was du willst. Genau. Ist Open Ship, ne? Also wenn du heute Nacht nicht schlafen kannst, kannst du hier eine Runde laufen. Hell ist es ja in Norwegen. Von daher... Sonnenuntergang 23:40 Uhr, Aufgang 3:50 Uhr. Und dazwischen wird es auch nicht oder richtig so, dunkel. ne? Gut, jetzt ist heute ein bisschen wolkig, aber Ja. das ist hier oben schon stark. Noch eine interessante Frage. Bei Reisen im Winter oder kältere Gebiete, wie warm ist es denn im Schiffsinneren? Also Restaurants und so. Muss man da mit Jacke rumrennen oder ist es gut geheizt? Das ist alles gut geheizt. Also Ja. egal wie kalt es draußen ist, innen ist es warm. Das ist alles reguliert. Also man kann auf dem Schiff eigentlich problemlos mit dem T-Shirt rumrennen. Ja. Ja? Also gerade hier auch mal auf AIDA Prima, also Prima, Perla, Nova, Cosma, das sind ja die 4 neuesten AIDA-Schiffe. Die haben ja auch den Beach Club oben, das haben wir uns ja angeschaut. Das ist der Bereich mit dem Foliendom oben drüber und der ist immer temperiert. Also egal wo das Schiff ist, es ist in der Regel ähnlich warm. Für den Winter und für kalte Fahrten ideal. Ich finde es immer für Sommerfahrten, gerade im Mittelmeer, wenn es wirklich heiß und warm wird, nicht ganz so ideal, weil dann wird es teilweise auch noch ein bisschen zu warm. Da muss irgendwann schon die Klimaanlage gegenarbeiten. Aber jetzt hier für dieses Fahrtgebiet heute Abend zum Beispiel noch eine White Night Party oben im Beach Club. White Night möchte man natürlich möglichst ohne Jacke verbringen. Was schickes Weißes anziehen haben wir jetzt heute beide noch nicht getroffen. Das Motor können wir noch dran arbeiten. Aber das geht da oben halt perfekt. Ja. Es ist immer warm. Mal nicht so rückwärts gehen, ne? Hast du Sorge um die Technik oder Malte? Das ist die Frage. Nee, also Beides, schon um Malte. Ja. So, jetzt einmal nochmal die Frage, die natürlich ständig kommt. Was kostet die Reise? Und ich habe dich gebeten, doch nochmal zu sagen, was denn jetzt diese Reise hier kostet und dass du vielleicht mal ein Beispiel hast, wo geht es denn wirklich los? Wenn man jetzt sagt, Mensch, was ist denn wirklich günstigste Besenkammer irgendwo innen drin? Deck -5 oder so. Ja, also alle Passagierkabinen sind über der Wasseroberfläche. Keine Sorge, dass es da irgendwo Minusdecks oder so gibt. Aber ich habe gerne mal mich vorbereitet auf diese Frage und mal geschaut. Wir können auch gerne ein bisschen weitergehen. Also hier ist noch, Ja. ne? Dann haben wir noch ein paar schöne Bilder. Im Grunde basieren die Preise immer auf Doppelbelegung, also 2 Personen in einer Kabine. Da gibt es jetzt diese Reise jetzt in den nächsten Wochen immer, also das Schiff fährt jetzt immer wieder diese Tour, ein paar Häfen variieren, aber die fährt schon nahezu uns nach sozusagen, diese Reise. In der Innenkabine geht es da los bei 1.549 € pro Person. Und 2.199 € für eine Balkonkabine pro Person. Das sind jetzt die Tarife, wo keine exakte Kabinennummer bestimmt werden kann vom Gast. Das heißt, AIDA teilt zu. Du sagst nur Innen-, Außen- oder Balkon oder Suite und dann wird es eben zugeteilt. Wenn es darum geht, jetzt eine exakte Balkonkabine auszuwählen zum Beispiel, also so was Schönes wie wir jetzt haben, dann liegt der Pro-Personen-Preis schon bei über 2.500 €. Ach jetzt, dann habe ich aber eine gute Zeit erwischt, oder? Ja, genau. Also wenn man das jetzt so bucht, ist das tatsächlich ist das der Preis. Für eine Person ist ganz interessant, jetzt kurzfristig gibt es noch ein paar Reisen mit nicht so hohem Einzelaufschlag. Ja. Da geht's los, weil die Frage jetzt auch immer wieder kommt, 1.940 € in der Innenkabine, 2.600 € dann für eine Person in der Balkonkabine in diesem Vario-Tarif, wo die Kabine zugeteilt wird. Okay. Also das ist kein hoher Aufschlag gerade. Das wiederum ist jetzt günstiger als das, was du hattest. Ja. Ne? Also und um das nochmal zu sagen, meine Reise hat, wir hatten das nochmal nachgeguckt, pro Person ziemlich genau 1.600 €, ne? War das, oder? Ja, ich glaube etwas mehr. Oder ein bisschen, oder 1.699, Ja, also irgendwie so um den Dreh. Ich habe es jetzt auch nicht mehr auf den Euro genau. Genau, und dann habe ich mal für nächstes Jahr ziemlich genau in einem Jahr jetzt geschaut, weil viele ja auch langfristig planen. Innenkabine 1.725 € pro Person, Balkonkabine 2.470 € pro Person. Für immer um die 10-11 Tage. Ja. Okay, weil es gerade so passt. Es gibt ein neues Tarifmodell bei AIDA seit gestern oder heute. Heute wurde es kommuniziert, für Buchung ab dem 15.07. nächsten Jahres. Willst du das ganz kurz anreißen? Ja, ich glaube, es ist wirklich gut, wenn wir es auch kurz halten, weil es ist so komplex, können wir jetzt eine Stunde drüber reden. Das führt aber zu weit. Also es ist so, es gab vorher Vario und Premium. Jetzt gibt es eben neue Tarife. Es gibt jetzt den Classic-Tarif, das wird sozusagen den Vario-Tarif ersetzen, mit All-Inclusive oder ohne. Dann gibt es jetzt neu den Light-Tarif, das ist ganz kurzfristig, so der Abverkaufstarif sozusagen. Das heißt, wenn noch viele Verfügbarkeiten da sind, wird im Light-Tarif nochmal
ja, für einen günstigeren Preis noch mal was angeboten. Der ist aber nicht immer verfügbar, der wird Nee. dann freigeschaltet, wenn die sagen, hau raus. Ja, genau. Wenn jetzt halt noch entsprechend Kabinen da sind, dann wird er kurzfristig freigeschaltet. Da gibt es dann aber auch weniger Leistungen. Zum Beispiel ganz neu jetzt auch der Spezialitätenrestaurants wie das French Kiss oder das Casanova. Morgen Abend sind wir zum Beispiel im Casanova. Das ist im Reisepreis enthalten jetzt bei uns. In diesem Leittarif kostet das dann aber wiederum extra. Es wird also kompliziert. Ja, das ist ja auch doof, wenn du da durch die Gänge gehst und du dann immer erst noch mal nachgucken musst. Muss ich jetzt hier extra bezahlen oder nicht? Ja. Dann setzt du dich erst hin Ja. und stellst plötzlich fest, oh, jetzt ist Aufpreispflichtig. Ja, Ne? ja, ja. Das ist- Wir haben es zum Beispiel eben im Brauhaus erlebt, da waren wir essen und ich wollte dann ein AIDA Bier bestellen, das Das AIDA Zwickel, Zwickel. ja. Und plötzlich war das aufpreispflichtig, obwohl ich halt die große Getränke-Flat-Rate Finde ich habe. auch nicht gut. Ja, Ja, ich finde es vor allem schwierig zu durchschauen. ja. Also an sich ist in der Karte immer, steht es genau dran, was ist enthalten und was nicht. Aber das siehst du halt in der Regel dann erst an Bord. Es ist eben mit diesen Kreissymbolen dann gekennzeichnet, was ist jetzt in deinem Paket dabei und was nicht. Aber dass jetzt im Brauhaus das selbstgebraute AIDA-Bier nicht dabei ist, das finde ich schade, wenn man das größte Getränkepaket hat. Ja. Und dann gibt es jetzt noch, um das kurz zu vollenden, den allerbesten Tarif, wo dann noch weitere Leistungen dabei sind, zum Beispiel 2 Stunden Wellness pro Tag, die Internetflat, also das Rundum-Sorglos-Paket, das ist jetzt der 6. Tarif, den es noch gibt. Es ist also Premium deutlich, Plus mit Sternchen. Ja, sozusagen. Es ist jetzt also komplexer geworden. Okay. Aber das ist eben gut, wenn man da gute Ansprechpartner hat, die einem da zur Seite stehen und Ja. da durch den Tarifdschungel begleiten. Ja, und da an der Stelle nochmal die Frage, zahlt man im Reisebüro mehr oder spart man was, wenn man direkt online bucht bei AIDA? Es ist exakt, also es kommt immer darauf an aufs Reisebüro. Ich kann jetzt für uns sprechen, fürs Kreuzfahrtstudio. Wir haben immer den Toppreis der Reederei. Es gibt also keine Gebühren, es gibt keine versteckten Kosten. Es ist genau der Preis wie bei der Reederei. Ja. Also keine Sorge vor irgendwelchen versteckten Kosten. Es gibt Büros, die arbeiten mit Beratungsgebühren oder Buchungsgebühren. Das ist bei uns nicht der Fall. Im Gegenteil, es gibt sogar noch weitere Leistungen. Zum einen die siebentägige Erreichbarkeit von 9 bis 21 Uhr, eine persönliche Überraschung zu jeder Buchung, ab 5.000 € auch noch eine Geschenkaktion, wo man sich was auswählen kann, Kundenevents und so weiter und so fort. Also es hat keinen Nachteil, es hat wirklich nur Vorteile. Und man hat immer noch jemanden dazwischen, der sich auch für die Bedürfnisse der Kunden einsetzt. Das gibt es nämlich nicht, wenn man direkt bei der Reederei bucht. Und dann war noch die Frage, ob man bei Fabian so günstig die Reise auch bekommt, wie ich sie bekommen habe. Und ich kann euch sagen, wenn ihr alle bei Fabian bucht und einfach am Telefon sagt, ich komme von Hamburg Hafen Live, dann kriegt ihr exakt den gleichen Kurs, wie ich ihn bekomme. Exakt den gleichen Kurs, wie meinst du? Ja, ich habe ja keinen Rabatt bekommen. Ach so, ja, das stimmt. Ja, Genau. das meinst du, ja. Also ihr habt die gleichen Konditionen, nicht Kurskonditionen. Ja, die gleichen Konditionen, Ne? genau. Also- Alle Kunden bekommen die gleichen Konditionen. Ja, Also um absolut. das nochmal zu sagen, ich habe für diese Reise den ganz normalen Das Preis ist so, bezahlt. Das einzige Goodie, was wir bekommen haben, ist, dass der Fabian angefragt hat, Zugang zum Patio-Deck und zur AIDA Lounge, Ja. weil er da auch nochmal filmen wollte. Das ist das Einzige, was wir jetzt so ein bisschen on top bekommen haben, was wir nicht extra bezahlt haben. Aber Aber ansonsten ganz normal gebucht. Ja. Und übrigens, was wir jetzt ja auch haben neu, und deinen Kaffee in der Geschenkaktion. Ne? Also euren Hamburg Hafen Stimmt. Live Kaffee. Ja. Das ist jetzt auch mit dabei. Also wenn ihr den Kaffee vom Paddy noch haben möchtet, dann könnt ihr euch das auch gerne auswählen. so, jetzt habe ich noch die letzte Frage, die schon unter dem Video war. Ich würde da gerne noch mal runter. Weil Ja. Nee, lass uns doch noch mal ein Stück Vielleicht weiter. ein Dann gehen bisschen wir auf dem weiter, oder? Rückweg da runter, weil Ja. da sind gerade so ein paar Genau, die wollen da Jugendliche irgendwelche TikTok-Videos aufnehmen gefühlt. So, hier geht es jetzt auch noch mal um diesen Vario-Tarif. Und zwar gibt es eine Möglichkeit bei AIDA, Vario-Tarifbuchung zu verhindern, dass einem die nicht so schönen Balkonkabinen auf Deck 5 zugewiesen werden. Ja, nicht Vario buchen. Also das ist wirklich die einzige Möglichkeit. Oder demnächst heißt es ja Classic oder Light, Ja. wo die Kabine zugeteilt wird, denn das ist nicht möglich. Also wir haben auch immer mal wieder die Situation, dass Kunden sagen, nein, ich möchte lieber den Vario-Tarif haben, mir reicht das, mir ist egal, welche Kabine es wird. Und dann wird dann doch die Zuteilung geschieht und dann kommt der Anruf, ja, aber mit der bin ich jetzt doch nicht zufrieden. Die sollte es jetzt gerade doch nicht sein. Das ist dann halt leider so, da lässt sich auch nichts mehr dran machen. Das ist Oh, dann guck mal hier, unsere Moderatoren waren richtig Oh, fleißig. oh ja, okay. Also die Liste ist lang, das heißt, Ja. wir gehen jetzt Ja. über zu den Fragen, die aus dem Chat kommen. Ich werde mal so ein bisschen hin und her springen zwischen Twitch und YouTube-Fragen und fange einfach oben an. Toni fragt, gibt es Dialyse auf dem Schiff? Ja, das ist leider ein Thema, das
ist schwierig, da gibt es kaum Möglichkeiten. So schade es ist, es gab mal die Vasco da Gama, also die gibt es auch weiterhin, das Schiff, aber die haben leider diesen Dialyse-Service eingestellt. Das ist schade. Oh, guck mal da hinten den Berg. Ich weiß nicht, ob du da mal drauf zoomen kannst vielleicht. Cool, oder? Echt schick. Tolles Bild. Jetzt gerade zu Beginn der Sommersaison auch noch mit viel Schnee Ja. obendrauf. Das wird natürlich immer weniger jetzt im Laufe des Sommers. Und da der Kussmund kommt noch Ja. mit ins Bild. Sehr schön. Oh, guck mal, was das für ein tolles Bild ist. Wahnsinn. Richtig schick. Ja. Kannst du übrigens, wenn dir die Kamera mal abgehauen ist und der Gimbal sich so verdreht hat, weißt du, mit dem Joystick Genau. dann alles wieder korrigieren. Ne? Aber das kennst du. Ne? So, ich frage mal für meine zukünftige. Gibt es noch die Möglichkeit, sich vom Kapitän auf dem Schiff trauen zu lassen? Schöne Frage. Tatsächlich, das geht. Nicht bei AIDA, weil die unter italienischer Flagge fahren. Ah ja, stimmt. Aber unter maltesischer Flagge geht das. Und da sind mein Schiff und Hapag-Lloyd Cruises sehr gut geeignet. Habe ich tatsächlich selbst auch gemacht. Du hast Ja. auf dem Schiff geheiratet. Das ist Ach, so. wie cool. Das Wie ist, cool. Das Ja. ist schon etwas sehr, sehr Besonderes. Kann ich also aus eigener Erfahrung besprechen. Und auch wenn da Interesse besteht, können wir das auch immer sehr gerne organisieren, weil das ist wirklich einmalig und vom Kapitän getraut zu werden. Schon schön. Ja, dann nochmal hier die Frage, was passiert, wenn man um 5:30 Uhr nicht an Bord wäre? Bezogen auf vorhin. Ja, also ich habe es ja gestern schon mal gesagt, das Wichtigste ist, auf der Bordkarte habt ihr eine Kontaktnummer vom Schiff. Genau, ich weiß nicht, vielleicht zeigen wir es gerade nochmal. Genau, wir haben die ja hier, oder du hast sie. Also das ist die Bordkarte und da steht immer eine Notfallnummer, Notrufnummer. Und wenn ihr mal die Situation habt, dass ihr nicht pünktlich wieder zurückkommt, ruft da immer an, dann weiß das Schiff Bescheid. Und vielleicht sind es auch nur 10 Minuten, dann kann natürlich noch mal eher gewartet werden, als wenn es jetzt 2 Stunden sind. Und das Schiff weiß einfach Bescheid, kann euch auch assistieren. Die sind mit den Behörden im Kontakt und bringen euch dann entsprechend, oder was heißt bringen euch nach, das jetzt nicht, aber die versuchen zu helfen. Aber im Zweifelsfall fährt das Schiff ohne euch. Das ist so, ja. Ne? Dirk möchte wissen, was der Unterschied zwischen AIDA und Mein Schiff ist. Wie viel Zeit hast du? Das ist der Klassiker. Also ich versuche es mal ganz kurz in einer Minute. Noch nie versucht, aber heute mal. Also AIDA ist meistens das jüngere Produkt, wo ein bisschen mehr los ist, ein bisschen mehr Entertainment, ein bisschen mehr Party. Mein Schiff ist eher das Wohlfühlkonzept, ist ruhiger. Die Schiffe haben nicht ganz so viele Passagiere an Bord auf der gleichen Schiffslänge. Zum Beispiel gleiche Schiffslänge, mein Schiff 5, mein Schiff 6 beispielsweise 2.500 Gäste ungefähr, hier jetzt 4.000. Das ist schon mal eine Einordnung, die einen Unterschied zeigt. Mehr Inklusivleistungen bei meinem Schiff, das Premium alles inklusive Konzept. Bei AIDA ist es ja doch noch mal ein bisschen was anderes, gerade auch im Hinblick auf Wellnessbereich, der jetzt nicht dabei ist, der noch mal zu bezahlen ist. Und was bei meinem Schiff eben schön ist, dieser 25 Meter Außenpool oben an Deck, jetzt im Vergleich zu dem Pool hier. Es kommt da immer super, super auf die individuellen Bedürfnisse an. Es gibt jetzt nicht besser oder schlechter. Ich hoffe, das ist ganz kompakt mal so beantwortet. Ich habe mir ja schon meine nächste Kabine ausgesucht. Ne? Die sieht man jetzt. Wir sprachen heute kurz Wir drüber. sprachen heute drüber. Also es gibt tatsächlich über den Brückennox ganz große Suiten, jeweils rechts und links, beziehungsweise Steuerbord, Backbord. Und da geht der Balkon über die Brückennock. Da sieht man so ein bisschen ein Geländer. Das heißt, da kann man dann stehen, da kann man nach vorne, nach hinten und zur Seite raus gucken und Phänomenal. filmen. Ja. Captain's View sozusagen. Das ist dann aber wirklich Premium Deluxe. Ja. Das ist wahrscheinlich somit die teuerste Kabine, richtig. die man haben kann. Ne? Ja. So, nächste Frage. Ich fahre im November zum ersten Mal auf eine Kreuzfahrt in der Karibik mit MSC. Was muss man da beachten? Gibt es da Tipps und Tricks und vielleicht Lifehacks? Sehr offene Frage. Ja, sehr offene Frage. MSC natürlich auch super international, werden viele amerikanische Gäste auch mit an Bord sein. In der Karibik lässt es sich meistens gut ermöglichen, selbst auf Ausflug zu gehen. Würde ich mal versuchen, da irgendwie zum Strand zu kommen auf eigene Faust. Ja, aber auch da könnte ich jetzt wieder eine Stunde erzählen. Ne? Okay, also müsst ihr auch Verständnis für haben, dass solche offenen Fragen, wo man so lange dann drüber erzählen kann, dass wir da ein bisschen abkürzen müssen. Ne? Genau. So, hier nochmal die Frage, AIDA Prima, geeignet für Gehbehinderte zu reisen. Nee, nochmal, ist die AIDA Prima geeignet für Gehbehinderte zu reisen mit Behindertenkabinen? Also ja, okay. Ich habe die Formulierung nicht ganz verstanden, aber ich glaube, es geht einfach darum. Barrierefreiheit. Barrierefreiheit.
Genau, Na? absolut möglich. Also gerade hier auf den neueren AIDA-Schiffen, also auf allen AIDA-Schiffen generell, auch bei meinem Schiff zum Beispiel, möglich. Umso neuer das Schiff, desto besser dafür auch ausgelegt. Dann auch mit Balkonkabinen. Die älteren Schiffe haben eben nur Außenkabinen und Innenkabinen barrierefrei. Hier sind es dann vor allem auch auf Nova Cosma auch Balkonkabinen. Das Schiff ist generell so ausgestattet, dass ihr mit dem Aufzug auf die Decks kommt. Das heißt, es sind keine Treppen nötig. Überall niedrige Schwellen oder gar keine Schwellen, dass auch die Fahrt mit dem Rollstuhl möglich ist. Es sind auch einige mit dem Rollstuhl hier an Bord. Wir sehen es immer wieder auf den Gängen, auf dem Treppenhaus, also nicht im Treppenhaus, im Aufzug oder auch in den öffentlichen Bereichen. Ist gut möglich und ja, da achten die schon sehr drauf. Und man sieht auch einige Rollifahrer hier an Ja. Bord. Also Genau. Frankie fragt, Roomservice für Speisen und Getränke gibt es bei AIDA ja wohl nicht. TUI bietet das aber als Option an. Kannst du in etwa sagen, was das kostet, so eine Roomservice-Option? Ja, also die haben den Diamant-Service bei meinem Schiff. Ich habe die Preisliste jetzt nicht vor Augen, ehrlich gesagt. Aber das ist alles im Rahmen. Also das sind Preise, wie man sie jetzt auch aus dem Restaurant oder so kennt. Das ist, das ist jetzt nicht höher. Da ist eine Sauna, glaube ich, Ja, ne? ja. Das Das ist typisch Entschuldigung, ich Norwegen. habe dich Alles gerade gut. unterbrochen, aber Das ist typisch Norwegen. Es gibt kaum einen Ort, wo es keine schwimmende Sauna gibt oder zumindest am Wasser gelegen. Die springen dann in den Fjord, da hinten sieht man die Treppe. Und das wird auch im Winter gehandhabt. Habe ich alles schon gesehen. Auch in Oslo zum Beispiel im Dezember. Es liegt Schnee, es ist alles vereist. Die Norweger kommen aus der Sauna und ab in den Fjord. vor allem hier so mitten im Hafen. Echt cool. Aber wann kann man Kreuzfahrten für 2028 buchen, um noch eine gute Kabine zu bekommen? Also die Frage ist ja im Grunde zweigeteilt. Zum einen, ab wann kann man buchen und dann noch, um noch eine gute Kabine zu bekommen. Also buchbar, das hängt auch immer von der Reederei ab, ungefähr 2 Jahre vorher. Die eine Reederei ist immer ein bisschen früher als die andere, um noch eine gute Kabine zu bekommen. Das hängt dann eben davon ab, was gewünscht ist. Gerade Suiten sind immer super schnell weg. Die besonderen Suiten, wenn du da also oben deine Suite über der Brücke haben möchtest, dann solltest du schon rechtzeitig dich kümmern. Verdammt, ey. Die Leute, die richtig Kohle haben, die buchen auch frühzeitig. Oftmals ist das so, ja, weil viele einfach ihre Stammsuiten haben. Wenn es jetzt um eine ganz klassische Balkonkabine geht, da muss man nicht schon 2, 3 Jahre vorher buchen. Das klappt auch noch kurzfristiger gut. Da ist auch ein Sprungbrett da unten. Ja, das ist extra für dich da. So, ich will noch mal gucken. Bei Twitch, würdet ihr eine Reise zum Nordkap eher im späten Sommer oder im Winter machen, falls man da überhaupt die Wahl hat? Ja, also am liebsten würde ich sagen beides, denn es hat komplett verschiedene Ansätze. Da kommt gerade einer aus der Sauna. Oh ja. So, und ab ins Wasser mit ihm. Also es ist komplett verschieden. Der macht, was du sagst. Ja. Wenn das mal immer so wäre. Ne? Ja. Nein, also es ist so, dass... oh, jetzt willst du es aber wissen. Sieht aber stabil aus. Okay. Belastungstest bestanden. Das ist ja mal ein besonderer Ort für eine Moderation. Ja. Also im Sommer am Nordkap ist es lange hell, 24 Stunden am Tag, Mitternachtssonne. Und im Winter das komplette Gegenteil. Polarnacht, das heißt, es ist 24 Stunden am Tag nicht dunkel, aber die Sonne geht nicht mehr auf. Das heißt, es ist so eine Sonnenuntergangsdämmerungsstimmung tagsüber. Ich habe das mal erlebt, phänomenal, über Weihnachten, Silvester eine Reise. Also wirklich der absolut dunkelste Zeitpunkt auch. Aber die meisten sind eben im Sommer unterwegs, weil erstmal sind viel mehr Schiffe da, es ist wärmer, die Bedingungen sind ein bisschen angenehmer, sagen wir mal so. Ja. Ich habe zwischendurch mal eine ganz liebe Bitte an unsere Moderatoren. Hallo. Hallo. Danke, danke. Aus dem Harz. Wir hätten es jetzt live geguckt, aber Ja, du kannst ja live mitlaufen. eben auf eurem Hotel sitzen hinten oder hier, ne? Genau. Eine ganz kurze Bitte an unsere lieben Moderatoren, die so viele Fragen hier sammeln. Wärt ihr so lieb, dass die ich abgehakt habe, dass ihr die rauslöscht, weil die Liste so lang wird? Ich finde mich da nicht zurecht. Also vielleicht könnt ihr die einfach löschen, damit die Liste so ein bisschen kürzer wird. Hast du oder habt ihr als Reisebüro auch die Möglichkeit, vor der Schiffsreise noch 2 bis 3 Tage in einem Hotel im Starthafen zu buchen, um auch bessere Flüge wahrnehmen zu können als Pauschalreise? Ja, zum einen über Veranstalter, die sowas anbieten. Zum Beispiel Schauenslandreisen etc., die bieten immer mal wieder Kreuzfahrtkombinationen an. Das können wir machen. Und wir arbeiten gerade daran, auch individuell das zu paketieren. Also
Flug, Hotel, Schiff als Paket, als Pauschalreise anzubieten. Da noch ein kleines bisschen Geduld, aber da sind wir dran und auch das wird es bald geben. Das ist halt wegen des Reiserechts und der Pauschalreiserichtlinie relativ komplex. Und das, was wir tun, möchten wir ordentlich machen und da nicht irgendwie was rumbasteln, was nachher nicht Hand und Fuß hat. Deswegen lieber ordentlich und ein kleines bisschen Geduld, aber bald wird es auch das geben. Da legt wieder meine Fähre ab, das geht den ganzen ja. Tag so. Nochmal für den Laien gefragt. Pauschalreise bedeutet, dass ich als Kunde mehr Rechte habe? Ist das so? Und einen Ansprechpartner? Genau, richtig. Also es ist ja so, angenommen jetzt eine Mittelmeerkreuzfahrt ab Mallorca, es führt dazu, dass der Flug ausfällt oder Verspätungen hat und es droht, das Schiff nicht mehr rechtzeitig erreicht zu werden. Dann ist es so, dass der Veranstalter, in dem Fall wäre es jetzt eben die Reederei AIDA oder mein Schiff oder je nachdem, welche Reise gebucht ist, dann dafür Sorge zu tragen hat, dass ihr rechtzeitig zum Schiff kommt oder das Schiff wartet oder ihr nachbefördert werdet oder entschädigt werdet, was auch immer. Aber ihr seid halt abgesichert. Wenn ihr eure An- und Abreise individuell bucht, tja, das ist dann persönliches Pech, wenn es nicht klappt und dann gilt es, das selbstständig zu organisieren. Deswegen macht es schon Sinn, als Pauschalreise zu buchen. Okay. Achso, hier, Peter fragt, wie hätte die Kreuzfahrt eigentlich ausgesehen, wenn für die geplante Route eventuell über mehrere Tage hinweg schwerer Sturm angesagt wäre? Gibt es dann eine alternative Route oder Häfen? Es gibt in der Regel Alternativen. Also zum einen ist es erstmal so, diese Schiffe sind ja sehr manövrierfähig. Die hat 2 Azipods, AIDA Prima hinten, also richtig Kraft am Heck. Vorne 3 Bugstrahlruder, damit können die schon so einiges möglich machen. Dann gibt es noch die Schlepper, die teilweise helfen können. Und wenn das alles nicht reicht, dann gibt es hier in Norwegen ja noch den einen oder anderen Fjord, der nicht so an der Küste liegt und dann noch mal mehr Schutz bietet. Und im Zweifel, wenn es ganz ungünstig läuft, dann wird aus einem Hafentag auch mal ein Seetag. Das kommt hin und wieder vor. Das ist aber eher selten. Also wir haben das ja auch schon erlebt, dass man dann hört, ich glaube im Winter war das irgendwann, AIDA Nova ist auch mal tatsächlich einen Tag eher wieder reingekommen. Genau, wegen sowas. Sturm auf der Nordsee Ja. und man hört immer mal, dass ein Hafen ausfällt Genau. oder so. Ich glaube, wenn man zum Beispiel mitten im Winter Nordsee Metropolentour bucht, ist die Chance durchaus gegeben, dass es da Änderungen an der Reise gibt. Ja. Ne? Da ist es halt zum Glück so auf dieser Route, die Häfen sind ja alle groß, das sind überwiegend große Containerhäfen, die haben auch starke Schlepper, die gut helfen können. Das heißt, da ist es immer noch mal besser möglich, in den Hafen zu kommen, als jetzt hier in Molde. Ich habe jetzt, glaube ich, noch keinen Schlepper gesehen. Ich weiß nicht, ob die hier einen haben. Ich glaube nicht. Das heißt, hier wäre das Schiff jetzt schon auf sich allein gestellt. Dafür ist es jetzt hier nicht sonderlich schwer. Aber Was ist das für ein Panorama? Ja, Was ist das für ein Mega-Panorama? Foto machen, nicht vergessen. Ja. Genau. Richtig, richtig gut. So, warte mal, eine Frage muss ich hier mal rausnehmen. Ups, falsch angemarkert. Hast du Erfahrung mit Hurtigrouten? Kann man das empfehlen oder wäre es sinnvoll, eine AIDA-Kreuzfahrt zu buchen? Ja, also es gibt Hurtigrouten und Havila. Ich habe beides schon gemacht. Havila und Hurtigrouten sind die Anbieter, die auf der Postschiffroute fahren. Das heißt, die fahren 34 Häfen in 11 Tagen ab. Einmal von Bergen in Richtung Kirkenes und zurück. 34 Häfen in 11 Tagen. Jeder, der rechnen kann, stellt fest, das ist sportlich und das sind mehrere pro Tag. Da kann man rund um die Uhr an Deck stehen. Ja, das ist das große Hafenkino dort immer, was es zu sehen gibt. Das ist schon sehr speziell. Gerade für eine erste Kreuzfahrt würde ich es nicht unbedingt empfehlen. Da es ganz anders ist, auch ganz viel rustikaler. Ich kann es ja mal aus eigener Erfahrung sagen. Ich dachte ja auch am Anfang, dass diese Havila-Geschichte, dass ich die sehr spannend finde. Ich muss aber auch sagen, dass die Taktung, die wir jetzt haben, auch okay ist. Ja. Also wenn ich jetzt jeden Tag 2 oder vielleicht sogar 3 Häfen hätte, das ist schon ein bisschen stressig dann. Zumal der Aufenthalt in den Häfen in der Regel auch deutlich kürzer ist. Also ich hatte da Häfen, da waren wir nur 45 Minuten. Dann kannst du mal gerade raus und dann hupt das Schiff auch schon wieder 15 Minuten vorher. Und dann musst du zurückrennen und dann Klappe zu, weiter geht's. Das ist schon stressig. Also für den Einstieg empfehle ich doch lieber ab Deutschland zu fahren, weil dann auch der Flug nicht nötig ist. Die Postschiffroute fährt ja immer Bergen, das heißt ab Deutschland immer ein Flug nötig. Ausnahme, es gibt Hurtigrouten, jetzt gerade mit einem Schiff, bald mit 2 Schiffen, die auch ab Hamburg fahren. Die ehemalige Otto Sverdrup, jetzt heißt sie ja wieder Finnmarken zum Beispiel, fährt ja ab Hamburg alle 2 Wochen. Das ist natürlich noch mal ein bisschen was anderes.
Warst du häufig krank auf Kreuzfahrten? Gerade bei den größeren Schiffen ist die Hygiene ja mitunter ein Problem. Ich glaube, die Frage zielt darauf ab, dass man immer mal wieder Storys vom Norovirus Ja, hört. das ist leider so. Ich persönlich versuche, jeden Desinfektionsspender, der mir begegnet, zu nutzen. Dadurch kann ich das toi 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 ziemlich oder meistens vermeiden. Aber auch mich hat es schon mal erwischt. Ja. Und an den Restaurants, an den Eingängen stehen auch meistens Mitarbeiter, die teilweise auch noch mal so einen Handdesinfektionssprüher haben. Also die halten dich auch dazu an, auf jeden Fall vor dem Restaurantbesuch zumindest einmal zu desinfizieren. Genau. Und was mir auch gut gefallen hat, ist, dass bei den ganzen Restaurants vorne auch immer noch mal so ein kleiner Handwaschbereich ist. Genau. Also ja. ich habe es jetzt genutzt, weil ich esse halt Hähnchen mit den Händen und seziere das nicht. Und dann ist es halt gut, sich da mal schnell die Hände zu waschen. Ja. Also das passt schon ganz gut. Ne? Es müssen halt alle miteinander auf sich aufpassen und regelmäßig Hände waschen, desinfizieren und einfach die Gesetze der Hygiene, die wir an sich alle kennen, auch befolgen. Was macht man an Seetagen? Nee, was macht ihr an Seetagen bei solchen Touren wie nach Norwegen, wo ein Tag am Pool ja wegen dem kalten Wetter eher nicht die erste Wahl ist? Tja, was hast du denn gemacht an deinem ersten Seetag? Also der Punkt ist, ein Schiff besteht nicht aus Pool. Das muss man, glaube ich, mal sagen. Also ja, klar, man kann da natürlich an Deck liegen und auch das Klischee von der Liege, die per Handtuch reserviert wird, erfüllt. Aber das Schiff bietet einfach so viele Möglichkeiten im Innen- und Außenbereich, dass du dich da wunderbar beschäftigen kannst. Und ich bin jetzt aber auch jemand, ich muss nicht 8 Stunden Dauer-Action haben. Also ich habe da auch gar kein Problem mit, mich irgendwo einfach mal 2 Stündchen hinzulegen. Ich habe da auch kein Problem mit, zu sagen, komm, ich lege mich noch mal auf die Kabine und hau mich dann noch mal ein Stündchen aufs Bett. Ja. Ja, aber also Beschäftigung findet man an Bord auf jeden Fall. Das ist so. Question for English speaker. Is AIDA something to consider? Tja, die Bordsprache ist Deutsch und ich glaube, für internationale Gäste ist es schon schwierig. So, main language on board is English. German. Is German. Most of the staff speaks English. So that is okay, but if you want to talk to other guests, I think the chance to meet native English speakers is Very little. ja. Sind die Innenkabinen bei AIDA Prima und Nova gleich oder gibt es da Unterschiede? AIDA Prima und Nova, das ist relativ gleich. Klar, es gibt ein paar Optimierungen, noch mal ein paar Anpassungen. Stichwort zum Beispiel Steckdose am Bett und sowas von der Aufteilung, von der Farbgebung. Aber um es kurz zu halten, überwiegend ähnlich. Überwiegend ähnlich, ja. Frage an Fabian. Moment. Ja, das Thema hatten wir auch schon mal. Gibt es Kreuzfahrten, wo man seinen kleinen Hund mitnehmen kann? Nehmen unseren immer mit auf Reisen und lassen ihn ungern woanders. Also es gibt ja tatsächlich auf der Queen Mary 2, auf der Atlantiküberquerung, die Möglichkeit, Hunde mitzunehmen. Die haben so ein paar Zwinger dafür, die dürfen dann nicht mit in die Kabine. Aber es gibt da auch entsprechend Crew an Bord, die sich dann nur um die Hunde kümmern. Das ist möglich. Da haben wir auch schon tatsächlich das einmal für Kunden gemacht. Die haben den Hund mit aufgebucht, aber das ist nur sehr begrenzt und da sollte man frühzeitig sein, denn diese Zwinger sind so beliebt. Ich glaube, es sind 8 kleine und 8 große, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Und das ist nicht so viel. Geht aber auch nur auf der Atlantiküberquerung. Und ansonsten auf Hochseeschiffen nicht. Es gibt, glaube ich, ein Flusskreuzfahrtschiff, wenn ich mich nicht täusche, wo das mal möglich ist, aber ist fast nie möglich. Also generell kann man schon sagen, Ja. Hunde und Kreuzfahrten, das Genau. passt nicht so gut zusammen. Und muss man sich auch die Frage stellen, ob man dem Hund damit einen Gefallen tut. Bei Mein Schiff den Frühbucherrabatt nutzen oder auf spätere Angebote warten. Die suchen alle nach dem geheimen Tipp von Fabian, der es ermöglicht, das Superschnäppchen zu reißen. Ja,
Die häufig gestellte Frage. Also grundsätzlich ist es so, dass der Frühbucherrabatt natürlich attraktiv ist. Kommt immer auf die Nachfragesituation an. Letztes Jahr im Sommer waren die Schiffe rappelpappel voll. Wir hatten kurzfristig im Sommer kaum noch Möglichkeiten, Gäste an Bord zu bringen. Dieses Jahr im Sommer sieht es jetzt wieder etwas anders aus. Da sind jetzt Verfügbarkeiten da. Entsprechend gibt es auch noch mal das ein oder andere kurzfristige Schnäppchen. Wie sich das entwickelt, eine Prognose da seriös und zuverlässig zu treffen, ganz, ganz schwierig. So, das heißt, wenn ich jetzt sage, es lohnt sich kurzfristig zu buchen und dann sind aber keine Verfügbarkeiten mehr da oder es gab gar keine Schnäppchen, weil die Reedereien es gar nicht nötig hatten, das wäre blöd. Wenn ich jetzt sage, bucht alle frühzeitig, weil es wird nicht günstiger, kann ich auch nicht seriös sagen. Ich sage immer, bucht zu dem Preis, wo ihr sagt, das ist es euch wert, das passt für euch. Wenn ihr früh bucht, habt ihr den Vorteil, dass es eben die Ermäßigung gibt und in den Tarifen ihr auch die Kabinennummer auswählen könnt und so ein paar Vorteile habt im Frühbuchertarif. Kurzfristig kann es gut gehen, muss aber nicht. Gibt es Rabatte für Schwerbehinderte oder deren Begleitpersonen? Ist mir nicht bekannt. Okay. Also müsste ich auch noch mal recherchieren, aber nicht, dass ich jetzt irgendwo was spontan wüsste. Also alle diese ganz speziellen Sachen, da würde ich auf jeden Fall empfehlen, mal das persönliche Gespräch zu suchen. Ich denke, da muss man gegebenenfalls dann auch mal bei der Reederei nachfragen, die gewünscht ist. Ja. Ne? Das machen wir auch immer. Wir werden ja auch hin und wieder immer mal mit Fragen konfrontiert, die wir nicht wissen. Bringen wir in Erfahrung und dann geht das auch. Ja. Kann man denn bei euch im Kreuzfahrtstudio auch Bordguthaben als Karneval-Aktionär mitbuchen? Absolut. Also was heißt mit buchen? Das muss man ja nicht mit buchen, das wird einfach angemeldet. Alles, vielleicht muss das auch noch mal klargestellt werden. Erklär doch erstmal, also wenn ich Ach so, Karneval-Aktien habe, bekomme ich statt Dividende Bordguthaben oder sowas ähnliches? Also es gibt eben genau bei den Reedereien, die zum Carnival-Konzern gehören, gibt es Vorteile, wenn man Aktien hat. 100 müssen es sein. Und dann wird der Depotauszug zur Reederei geschickt oder zu uns und wir schicken es weiter. Und dann gibt es Bordguthaben. Aber jetzt auch nicht mehr in dem Vario-Tarif, sondern nur noch für Premium-Buchungen. Demnächst heißen die Tarife ja alle anders, aber ich nehme jetzt mal gerade immer noch die aktuelle Tarifbezeichnung. Und das ist dann eben ein Vorteil für Aktionäre. Und all das, und das wollte ich gerade noch mal klarstellen, egal welches Reisebüro, aber natürlich auch bei uns, alles, was bei der Reederei direkt geht, geht auch bei uns. Das heißt, wenn es Aktionen gibt, Bordguthaben-Aktionen, wenn es Aktionen gibt wie das mit dem Aktien, egal was es ist, diese Aktionen sind auch immer im Reisebüro möglich. Okay. Das vielleicht einmal zur Erklärung. Ich würde sagen, wir gehen jetzt langsam zurück, weil es gibt nämlich auch noch eine Möglichkeit, hinters Schiff zu kommen. Genau. Vielleicht schaffen wir das. Da ist noch so ein ganz kleiner, süßer Anleger mit so ein paar Fischerbooten. So, jetzt gucke ich noch mal hier bei Twitch. Bei einer Weltreise, geht es da einmal um die Welt oder sucht man sich den Kontinent aus? Interessante Frage. Es gibt beides. Die klassische Weltreise führt einmal um die Welt herum. Das bietet ja zum Beispiel auch AIDA an oder viele internationale Reedereien. Fast alle Kontinente sind mit dabei. Die müssen natürlich immer gucken. Meistens sind die so um die 130 bis 160 Tage. Da kann jetzt nicht jeder Kontinent in Gänze mitgenommen werden. Und deshalb gibt es auch Kontinentalumrundungen. Phoenix Reisen ist da ein Anbieter, der das sehr gut kann. Mit den Schiffen, die auch aus Verrückt nach Meer bekannt sind. MS Atania, MS Amera, MS Amadea. Das sind die 3 Schiffe, die im Winter immer auf entweder Weltreise oder Kontinentalumrundung gehen. Sehr interessant finde ich auch immer so eine Afrika-Umrundung zum Beispiel oder vor allem auch die Südamerika-Umrundung. Einmal durch den Panama, also von Europa aus über den Atlantik, durch den Panama-Kanal, einmal die westliche Küste von Chile runter, unten um Ushuaia, ums Kap Horn rum und dann über Rio, Buenos Aires wieder zurück. Das wäre jetzt so eine Kontinentalumrundung zum Beispiel. Kann man eigentlich bei Weltreisen auch nur Teile der Route buchen? Das geht in der Regel, wenn das Schiff nicht per Weltreise komplett ausgebucht wurde. Also jetzt die AIDA Diva geht jetzt bald auf Weltreise im Herbst. Und die ist nicht mit Teilabschnitten buchbar, weil AIDA es geschafft hat, die fast komplett ausgebucht zu haben. Jetzt schon ohne Teilabschnitte. Verständlich irgendwie. Ja, Ne? also es geht immer erstmal der komplette Verkauf vor. Weil das Thema vorher angesprochen wurde, wie sieht es mit Bord-WLAN aus? Kann ich vielleicht auch beantworten? Gerne. Also das Bord-WLAN funktioniert hervorragend für den normalen Gebrauch. Ja. Für Livestreamings ist es in meinem Fall nicht geeignet. Für die Technik-Nerds, das liegt ganz einfach daran, dass die richtigen Protokolle und Ports nicht freigeschaltet sind. Für alles andere funktioniert das ganz hervorragend. Es gibt unterschiedliche Tarife
Der teuerste Premium kostet, glaube ich, 20 Euro pro Tag. Es gibt aber auch so einen reinen Social-Media-Tarif und dann gibt es noch so eine normale Flatrate. Also es gibt es auch für 10 Euro am Tag. Ich glaube, Social Media sogar noch ein bisschen günstiger. Ja, genau. Und ich kann euch nur sagen, es funktioniert wirklich hervorragend. Ich nutze es die ganze Zeit und auch am Seetag. Das läuft ja alles über Starlink. Also kein Problem. WhatsApp, FaceTime, telefonieren, surfen, YouTube gucken, geht alles. Ich muss jetzt aber auch sagen, ich habe diesen Premium-Zugang. Da hat man ja irgendwie priorisierten Traffic. Ja. Ne? So, welche Versicherung sollte man mit abschließen bei einer Buchung? Ja, ganz wichtiges Thema. Also auf jeden Fall immer eine Auslandsreisekrankenversicherung. Denn das Hospital, hatten wir gestern schon kurz im Stream, ist in der Regel hochpreisig. Also mal einmal beim Arzt vorbeischauen, da kommt man unter einen dreistelligen Betrag nicht wieder raus. Das ist ja alles mit einer günstigen Auslandsreisekrankenversicherung abgesichert. Und dann ist es ja auch immer so, wir als Reisebüro sind ja auch verpflichtet zu fragen gesetzlich. Das heißt, wir fragen auch immer, was ist noch gewünscht. Es gibt Kreditkarten, die schon viel abdecken. Es gibt aber auch, also wir arbeiten mit einer großen Versicherung zusammen, die tolle Pakete hat. Jahresversicherungen sind oftmals günstiger als Einzelreisen zu versichern. Das staunen immer viele, weil die Versicherung natürlich Interesse hat, Das bezieht sich jetzt auf Reiserücktritt? ja, oder? Genau. Ach so, genau. Sorry, hätte ich dazu sagen müssen. Also Reiserücktritt, Reiseabbruch. Es gibt dann Pakete, die dann auch noch Reisegepäck mit absichern. Das ist ein super umfangreiches Thema. Bedarf auf jeden Fall Beratung. Und genau, das ist, da gibt es die verschiedensten Möglichkeiten. Aber es ist wirklich interessant, dass es meistens günstiger ist, eine Jahresversicherung abzuschließen, wo alle Reisen mit abgesichert sind, die man macht, als wenn man jetzt nur diese eine Kreuzfahrt absichert. Hier kommt auch gleich eine Frage hinterher zum Thema Schiffshospital. Wie wird die Behandlung abgerechnet mit dem Bordguthaben? Was ist, wenn man nicht genug auf dem Bordkonto hat? Vielleicht musst du das auch noch mal erklären. Man muss ja gar nicht zwingend Guthaben drauf haben. Nee, genau. Also das Zahlungsmittel an Bord ist auch hier wieder die Bordkarte. Das ist auch die Kreditkarte an Bord sozusagen. Wird für alles benutzt. Bargeld gibt es an Bord nicht, also wird nicht gebraucht. Das heißt, alles wird über die Bordkarte abgerechnet und da steht das Bordkonto hinter. Und das Bordkonto wird entweder reguliert mit der Barzahlung zum Abschluss der Reise oder ihr hinterlegt die Kreditkarte oder eine EC-Karte, um darüber automatisch abbuchen zu lassen. Und dann ist das wie ein Kreditkartenkonto, was man hat. Man kann es jederzeit einsehen auf dem Fernsehgerät, in der Kabine oder auch auf dem Handy, im WLAN und sieht da seinen aktuellen Status. Und darüber wird auch das Hospital abgerechnet. Das heißt, das wird alles automatisch gemacht. Die Frage, die hatte ich auch heute, weil meine Sorge war so ein bisschen, dass beim Auschecken eine lange Schlange an der Kasse ist. Aber man kann einfach seine Kreditkarte oder aber auch normale hier Lastschrift kann man, glaube ich, auch hinterlegen. Ja, ne? genau, richtig. Ja. Und da muss man auf jeden Fall nicht jetzt zum Auschecken nochmal an die Kasse und Ist auch 3000 empfehlenswert. Gäste. Ja, ist empfehlenswert. Bestmöglich immer die Karte hinterlegen. Spart einfach Stress bei der Abreise. So, jetzt geht es hier nochmal um die Hunde. Was ist denn mit blinden Hunden? Es wird immer spezieller. Ja, Service Dogs, sogenannte, also diese Assistenzhunde, die sind auf manchen Schiffen möglich, aber auch nur eingeschränkt. Ja. So, ich glaube, wir sind gleich schon hier mit dem Haufen der Fragen durch. Moment. Bin hier so ein bisschen durcheinander. Ab wann ist denn eine Buchung eine Frühbuchung? 1 Jahr oder 2 Jahre eher? Also das ist... Also geht wahrscheinlich um Frühbucherrabatt. Genau. Das kommt auch mal so ein bisschen auf die Reederei an. Also jetzt war letztens der Schluss für Frühbucherrabatte bei meinem Schiff. Am 31.05. war da Schluss für den Winter, der jetzt kommt. Das heißt, so ein halbes, dreiviertel Jahr vorher ungefähr ist es dann, endet der Frühbucherrabatt. Bei AIDA ist es immer nach Kontingent. Es gibt Frühbucher Plus, Frühbucherkontingente. Da geht es immer darum, wie viel ist davon schon verkauft. Und dann kann das variieren von Reise zu Reise. Es gibt jetzt nicht so das eine Datum bei AIDA zum Beispiel. Bei meinem Schiff ist das anders. Da gibt es das Datum bis zum 31.05. zum Beispiel Frühbucherrabatt für den Winter. Konkret zu AIDA gefragt. Wir haben am Tag vorher eine Kreuzfahrt angefragt, zum Preis wie angegeben. E-Mail dazu bekommen und wollten dann am nächsten Tag buchen und plötzlich ist die Kreuzfahrt um 1000 Euro, um 1000 Euro teurer. Gibt es eine Möglichkeit, auf den vorherigen Preis zu bestehen?
Das ist, Wow. also 1000 Euro ist schon krass. Ich vermute oder ich könnte mir vorstellen, dass es daran lag, dass vielleicht, also zwei Dinge könnte ich mir vorstellen. Entweder ist der Vario-Tarif, das ist das Angebot vom Vario-Tarif war. Der ist immer tagesaktuell, das heißt, die Preise schwanken und auch die Verfügbarkeiten. Und da kann man auch keine Option drauflegen oder Vario leider nicht. Optionen können wir immer nur auf den Premium-Tarif oder Pro-Tarif bei Mein Schiff machen, 3 Tage. Der Vario-Tarif ist halt der kurzfristige Tarif, da gehen keine Optionen, da kann man nicht sichern. Das kann am nächsten Tag weg sein oder teurer sein. Das ist die eine Möglichkeit, die ich mir vorstellen kann. Oder eben, dass die Kabinenkategorie ausgebucht war und es am nächsten Tag dann ein Angebot gab für eine höherwertige Kategorie. Wollen wir hier am Ufer dann den Weg nehmen, Ja, oder? am Ufer gehen wir wieder lang. Aber das ist 1000 ist schon krass. Also das ist Das ist da muss krass. wirklich Also etwas, da würde ich mich auch ärgern. ja. Da, Aber um die Frage noch abschließend zu beantworten, es besteht keine Möglichkeit darauf zu bestehen, auf dieses Angebot. Ja. Weil das ist halt tagesaktuell und es steht meistens ja auch unten drin, vorbehaltlich Verfügbarkeit. Hier haben wir noch mal etwas, was so ein bisschen in die Richtung geht. MSC hat meine Kabine im Yachtclub ohne Vorwarnung gewechselt. Wir sind jetzt auf der anderen Schiffsseite. Kann man da noch was machen? Tja, das ist ärgerlich. Das verstehe ich, wenn man sich da eine exakte Nummer ausgesucht hat. Aber das wird jetzt wohl so sein. Also gerade bei MSC höre ich das nicht zum ersten Mal tatsächlich, dass sowas passiert. Okay, ja, ärgerlich. Bietest du auch Reisen von Disney an? Tatsächlich nicht, weil Disney Cruise Line ist für den deutschen Markt sehr unwichtig, sehr nischig und von daher haben wir gerade diese Reederei nicht im Portfolio. Die gehört wirklich zu den ganz, ganz wenigen. Wir haben ja über 30 Reedereien im Angebot, aber Disney jetzt gerade nicht. Und ihr seid ja auch bei allen Reedereien direkt Agentur, direkt Genau, angeschlossen, nicht nochmal über irgendwelche Dritten oder so. Genau, Ne? richtig. Wir haben mit den ungefähr 30, die ich genannt habe, auch direkt Agenturverträge. Es gibt da ein, zwei Ausnahmen, wie zum Beispiel Regent Seven Seas, eine Luxusmarke aus dem amerikanischen Markt. Die hat nur ganz, ganz wenige Agenturpartner in Deutschland und da würden wir zubuchen, aber das ist sowas von selten und gar kein Thema. Also bei den großen, bekannten, relevanten Reedereien haben wir immer den direkten Draht. Ich finde das ja gut, dass du so transparent bist und dann auch sagst, was du nicht hast und Ja, was du genau. kannst. Und das sagen wir dann auch. Also wenn jemand Regent Seven Seas bei uns anfragt, dann würden wir auch sagen, klar, machen wir gerne. Nur zur Info, da ist eben noch ein Partnerunternehmen zwischengeschaltet. Aber das ist halt wirklich, das macht deutlich weniger als 1% aus. 0, ganz, ganz bisschen. Okay. Die große Ausnahme. So, hier nochmal eine Frage. Ab wann? Ab wann kann der Vario bzw. Classic-Tarif freigeschaltet sein? Wir wollen im November mit AIDA Blue fahren und hoffen noch auf Vario. Ja, das ist jetzt ungefähr der Zeitraum, wo das auch kommen kann. Das hängt aber halt immer von der Auslastung aus. Wenn AIDA sieht, das Schiff ist schon gut gebucht, dann kann es sein, dass es gar nicht kommt oder ganz kurz vorher. Das ist immer ein Blick in die Glaskugel. Ja. Hier noch eine interessante Frage. Wie sieht es denn mit den Aufzügen auf den Kreuzfahrtschiffen aus? Macht denen der Seegang nichts aus? Er denkt da oder sie an Steckenbleiben. Ja, also die können schon viel ab. Aber ich habe es auch schon erlebt, dass Aufzüge dann deaktiviert werden. Ja, also das ist zum Beispiel auch auf den Containerschiffen so. Ab einer gewissen Schräglage werden die Aufzüge dann deaktiviert. Ja, und dann ist halt Treppesteigen angesagt. Ne? So ist das. Aber ich könnte mir vorstellen, dass die nicht einfach so mittendrin stecken bleiben, sondern dass die dann noch auf einer Etage halten und dann sagt man, jetzt deaktivieren wir sie, oder? Ja, genau. Es wird auf jeden Fall vorsorglich gemacht. Die Spiegelung ist gerade so schön, hier muss ich einmal ein Foto Ja, ist machen. richtig schön. Kommt das auf dem Video rüber? Ja, ne? Die Spiegelung. Also das ist schon stark jetzt hier. Es sieht aus, als wäre AIDA prima doppelt da. Wow. Einmal Kopf über. So, hier ist noch die Frage, kann die Anreise zum Schiff mitgebucht werden, also Flugzeug oder Zug? Da sage ich jetzt einfach mal pauschal ja. Ja, absolut. Gibt es beim Betreten des Schiffes Sicherheitskontrollen wie am Flughafen? Auch das können wir mit Ja beantworten. Da muss man immer durch die Kontrolle. Ähnlich wie am Flughafen. Wenn man in Europa unterwegs ist, braucht man aber zumindest keinen Ausweis oder so vorlegen. Dann reicht die Bordkarte. Außerhalb von Europas oder mittlerweile auch England ist es dann etwas anders. So, jetzt kommt hier nochmal die gleiche Frage.
So, dann haben wir nochmal, also viele Fragen wiederholen sich jetzt auch, ich überspringe einige jetzt. Wir haben jetzt ganz oft hier die Fragen nochmal zu Barrierefreiheit, Behinderung und so. Das, glaube ich, haben wir jetzt ganz gut geklärt. Und so. Ich glaube, wir haben erstmal weitestgehend. Ziehen wir mal hier so rum. Ja. Also vielleicht einmal nochmal an unsere lieben Moderatoren. Ich glaube, die Liste ist jetzt leer. Vielleicht könnt ihr die einmal komplett löschen. Und dann die Zuschauer, stellt eure Fragen ruhig. Alles, Ja, was euch ich gucke interessiert. jetzt nochmal, was hier sonst so reingekommen ist. Also auch nochmal ganz vielen Dank für die Unterstützung. Hansi ist wieder dabei, Frankie hat einen rausgehauen, der Tom, Carsten Oberlausitz, die Annette, Seimöwe Scheiß drauf ist 14 Monate dabei, Skrimes, Andreas Preuß, Annette Wasner nochmal, Andreas Preuß nochmal mit Dingsbums und Gewöhns, der Jürgen Hergarten, dann die Claudia und Tony Roberts. Vielen, vielen Dank euch alle für den Support. Morgen auslaufen, ich glaube 6 Uhr. 6 oder 6:30, ich war jetzt unsicher. Mein Kenntnisstand ist 6 Uhr. Hier steht's auch. Nee, doch 6 Uhr. 6 Also Uhr, im Reiseplan stand noch 6:30 Uhr. Ja, genau. drin. Aber 6 Uhr. Ich war 6 etwas Uhr jetzt. verwirrt. Ja. 6 Uhr morgen auslaufen, 9 Uhr fest in Und da ist das. Ondolznes. Ja, ich überlege noch. Aber Licht ist da, Licht ist auf jeden Fall Netz da. ist da. Man könnte ja theoretisch, vielleicht bleiben wir ja sogar in Reichweite von Netzen, man könnte ja theoretisch die Überfahrt streamen. Ja. Oh, ein bisschen verrückt. Bisschen verrückt. Welche Art von Abendprogramm gibt es denn? Musical, so viel. Zauberer, Bingo, ja, alles Mögliche, alles, ne? Also alles von dem Genannten ist immer so mit dabei. Das ist so vielfältig. Es gibt ja das Theatrium, wir sehen es sogar gerade hier von draußen auf dem Stream. Das ist die große Glasfront, die wir hier sehen. Das ist das Theatrium. Dahinter finden die Shows statt, Deck 6, 7 und 8. Über 3 Decks, das große Herzstück des Schiffes sozusagen. Zusätzlich gibt es dann noch verschiedene Bars, wo was angeboten wird. Vorne noch das Nightfly, eine weitere Entertainment-Location, die Disco, also der D6 Club. Unzählige Möglichkeiten. Oben der Beach Club, wo heute auch noch die White Night Party ist und so weiter. Meine Liste ist ein bisschen durcheinander hier. Ich muss die jetzt mal von meiner Seite aus löschen. Das Problem ist die Synchronisierung. Die scheint hier nicht immer so perfekt zu funktionieren. Jetzt muss ich es selber mal ein bisschen aufräumen. Ich hoffe, dass ich jetzt nicht alles kaputt mache hier. So, jetzt kann ich selber noch mal so ein bisschen in den Chat gucken. Wo finde ich Infos zu Motto-Kreuzfahrten? Also grundsätzlich auch bei uns natürlich. Wir können da auch darüber informieren. Ansonsten auf den Webseiten der Reedereien einfach mal recherchieren. Gibt ja so viel. Also das ist ja wirklich Wahnsinn. Wie ist der Altersdurchschnitt auf den Schiffen? Was würdest du schätzen jetzt hier so? Also der Durchschnitt, also es ist alles dabei. Ja. Von Kindern, wir haben gehört, 900 Kinder sind an Bord, Ja. bis hin zu sehr alten Leuten. Es sind Jugendliche, jüngere Leute, also auch diese Alterskategorie 20 bis 30 oder bis 40 ist gut vertreten. Also es ist sehr gemischt, müsste man jetzt mal ausrechnen, aber es ist weder der schwimmende Kids Club, noch ist es eine Seniorenveranstaltung. Nee, genau. Ja. Also ich würde geschätzungsweise, ich würde 55 sagen. Was meinst du? Passt das ungefähr? Ja, aber das müsste man mal ausrechnen, aber es ist, wie gesagt, es ist alles dabei. Ne? Ja. Ja. Gibt es auf dieser Reise auch eine Silent Party? Gab es schon. Ich glaube, die war gestern, oder? Oder gestern Ich oder glaube, vorgestern war die, ja? Vorgestern war sie, ja. Ja, ja. Reichen eigentlich die Rettungsboote und Rettungsinseln für alle Passagiere? Ja, das ist vorgeschrieben. Es sieht tatsächlich, wenn man das jetzt mal so von außen betrachtet, man wundert sich, aber ich glaube, in ein so ein Rettungsboot gehen um die 400 Leute rein. Ne? Genau, steht an sich ja auch mal dran, aber von dieser Seite sehe ich es jetzt gerade nicht.
Also es ist dann natürlich jetzt nicht mehr so mit Komfort. Ja. Ja, und auch wenn ihr die Suite für teures Geld oben gebucht habt, dann habt ihr nicht im Rettungsboot auch eine Suite. Das muss sind man alle dazu gleich, sagen, ja. da sind dann wirklich alle gleich. Aber man glaubt nicht, wie geräumig die Biester sind. Ne? Ja. Und das ist einfach vorgeschrieben, es muss für jeden Passagier an Bord eine Rettungsweste geben und es muss für jeden Passagier an Bord einen Platz im Boot geben. Nicht nur Im Passagier, auch Rettungsmittel. Besatzungs... Ja, im Rettungsmittel, also der Rettungsboot und Rettungsinsel. Ach stimmt, Inseln sind dann, Ja, gehören ja sind auch auch noch noch mit dazu. dazu, Ne? Ja. Wie viele Rettungsboote gibt es? Weiß ich jetzt nicht. Auf jeder Seite. Ja, jetzt kann man es von Vielleicht hier aus sehen wir es praktizieren. gleich, wenn wir kommen jetzt noch mal so ein bisschen zum Heck jeden Fall des Schiffes. Auf jeden Fall genug. Und ist natürlich dann auch vom Schiff abhängig. Ne? Kann man auf so einem Riesenschiff auch seekrank werden bei hohem Wellengang? Ja. Ich könnte mir vorstellen, dass es Menschen gibt, die bei geringstem Seegang Ja. schon Probleme haben. Von daher ist das natürlich etwas... Also wir hatten jetzt kaum Individuelles. Schiffsbewegung bisher, aber das kann ja auch mal anders sein. Gibt es etwas, was man unbedingt buchen sollte bei einer Kreuzfahrt, weil es so viel Mehrwert bringt? Also gibt es irgendwas, irgend so ein Goodie oder Package, wo du sagst, hey, buch das, investier die Kohle, ist gut angelegt? Oh, guck mal hier, ist das nicht ein süßes Bötchen? Ja, nee, also es ist ja schon so viel mit dabei. Die Inklusivleistungen sind echt umfangreich. Von daher gibt es jetzt nicht wirklich den Geheimtipp. Was vielleicht für manche interessant ist, ist der Aspekt Balkonkabine. Wenn man sagt, frische Luft ist wichtig, das können Innen- und Außenkabine nämlich nicht bieten, mal frische Luft reinzulassen, dann würde ich sagen, okay, das ist etwas, das ihr buchen solltet. Aber ja, ansonsten... Hier sieht man auch noch mal die ganzen Rettungsinseln. genau. Ja, da ist auch alles voll. Ich habe das vorhin schon erzählt, ich habe übrigens vor einiger Zeit selber eine Rettungsübung gemacht im Maricom in Elsfleth. Und da durfte ich dann selber ins Wasser springen und in so eine Rettungsinsel mit Überlebensanzug reinklettern und so. Also mir hat es Spaß gemacht und ich fand es toll, sowas mal unter kontrollierten Bedingungen zu machen. Ja, aber es ist wirklich Wahnsinn, was generell in der Seefahrt schon für Sicherheit getan wird. Also es gibt unheimlich viele Standards, es wird sehr viel geübt. Heute war auch für die ganze Crew, war glaube ich 1,5 Stunden Übung oder so. Ja. Die halbe Crew lief wirklich mit, oder fast die ganze Crew mit Rettungswesten durch die Gegend. Ja, Ne? das wird so oft trainiert und ja, das ist einfach Ja. wichtig für den Ernstfall. Hier ist noch die Frage, ob die Prima am Landstrom steckt. Also gestern waren wir am Landstrom, Ich glaube, heute nicht. auch. Ja, hast du es gesehen? Ja. Ich weiß, also glaube nee, das nicht. war, vielleicht sehen wir es gleich nochmal. Wir wollten Ja. ja noch einmal da vorne hin, Genau. dann können wir noch mal so ein bisschen von hinten drauf Ich glaube, gucken. heute habe ich es nicht gesehen. Aber es ist auf jeden Fall dafür vorgesehen und wenn es das gibt, dann wird es auch gemacht. Gibt es auch einen Dresscode? Nein. Also was vorgeschrieben ist, zum Abendessen lange Hosen bei den Herren. Das ist aber auch somit das Einzige. Man sollte sich einfach angemessen kleiden. Ist bei anderen Schiffen aber anders. Ne? Also Ach so, ja, ich sag mal, genau. wer so Also, Queen Mary fährt, Ja, gut. der darf schon einen Ja. feinen Zwirn Ja, mitnehmen. das ist so. Ne, es Wie gibt ist das schon bei Schiffe, meinem Schiff? Auch relativ auch leger? entspannt. Ähnlich wie hier. Ja. Aber klar, es gibt natürlich Schiffe, da ist es anders. AIDA, mein Schiff, war Ja. entspannt. Gibt es eine Apotheke an Bord? Ich denke mal, beim Arzt ist das mit angeschlossen, Ja, oder? Ja. Dann ist hier nochmal die Frage zur Drohne an Bord. Ja, leider also eigentlich kein kontroverses Thema, aber die Aussagen, die ich bekommen habe, waren kontrovers. Bei AIDA steht ganz klar, Drohnen sind an Bord nicht erlaubt. Ja. Das heißt, die wird dir beim Einsteigen abgenommen und wenn die Reise zu Ende ist, bekommst du sie wieder. Genau. Es gibt ein paar Erfahrungsberichte, da habe ich unter anderem auch von jemandem, der AIDA-Crewmitglied ist, von gehört, die berichten, dass es vom jeweiligen Sicherheitsoffizier abhängig ist. Es kann sein, dass der sagt, okay, ich gebe sie zum Landgang aus, aber ihr habt da kein Recht drauf. Ihr könnt da nicht drauf pochen. Also ihr könnt da nur sagen, okay, ich nehme sie mit und entweder bleibt sie unter Verschluss oder ihr habt Glück und ihr bekommt sie zum Landgang. Bei meinem Schiff ist es anders. Bei meinem Schiff ist es möglich, die Drohne auf der eigenen Kabine zu lagern, also sie mitzunehmen in die Kabine, während der gesamten Reise sie bei sich zu haben. Nur halt mit dem strengen Hinweis, auf keinen Fall an Bord nutzen.
Das ist natürlich klar, aber das macht es einfacher, weil du kannst dir theoretisch in deinem Rucksack einfach mitnehmen und dann an Land verwenden. Welche Seite der Kabine ist besser fürs Ein- und Auslaufen in Norwegen bis Nordkap? Ja, haben wir auch vorhin drüber. Kennst du das Casino? Schwarz oder rot? Genau. Das ist ungefähr so ähnlich. Ist halt eine 50-50 Chance. Und ja, wir hatten, also Flom haben wir Steuerbord angelegt. Hier haben wir jetzt Backbord wieder angelegt. Ja. Es variiert. Es variiert und oft drehen die Schiffe auch. Gestern zum Beispiel, wo waren wir denn gestern? Wie hieß denn der Ort noch? Warte mal, Ålesund. Ålesund. Ålesund heißt das, glaube ich übrigens. Oder wird es gesprochen? Ja. Hat mich auch noch mal jemand. gut sein, ja. Ålesund. Egal. Da haben wir zum Beispiel gesehen, Einlaufen war meine Kabine super. Ja. Da war ganz toll, die kleinen Häuschen auf der Seite hatten. Auslaufen war sie dann nicht so ideal. Genau. Also ich es glaube, ist in der Regel so, tut sie überall wo nichts, das Schiff ne? reinfährt, fährt es ja auch wieder raus. Ja. Sodass es auf beiden Seiten dann in der Regel morgens und abends dann auch alles zu sehen gibt. Und wenn es darum geht, die Küste zu sehen, hoch und runter, also es fährt das Schiff ja einmal die Küste hoch und die Küste auch wieder runter. Das heißt, es ist ja dann im Grunde auch wieder so, dass in beide Richtungen dann einmal alles zu sehen ist. was passiert, wenn man die Reise durch Krankheit nicht antreten kann? Ja, Reiserücktrittsversicherung, würde ich sagen, ja. oder? Ja. Gibt es bei AIDA sowas wie den Yachtclub? Nein, der Yachtclub, vielleicht für alle, die es nicht wissen, das ist das Schiff-in-Schiff-Konzept von MSC. Das ist wirklich so, dass die Yachtclub-Gäste dort eine eigene Erlebniswelt haben. Heißt eigene Bar, eigenes Restaurant, eigenes Sonnendeck. Und es ist im Grunde nicht nötig, den Yachtclub zu verlassen. Du kannst dein gesamtes Reiseerlebnis innerhalb des Yachtclubs haben. Das hat AIDA so nicht. Also klar, es gibt Suitenvorteile, AIDA Lounge, aber jetzt kein eigenes Restaurant zum Beispiel dafür oder so. Wahnsinn, ne? Wie glatt die See ist. Ja. Walter, ist noch alles okay mit der Kamera? Geht noch? Ja? Läuft alles? Stream läuft auch, keine technischen Probleme. Ja, alles gut. Ja, sie möchte wissen, ob ich schon einen Lieblingsort habe auf der Prima. Ja, also meine Lieblingsorte sind ja ganz klar ganz vorne, ganz hinten. Ja. Ja, also einmal natürlich die Spitze vorne beim, wie heißt die Bar nochmal? Spraybar. Spraybar, der Außenbereich und natürlich alles nach hinten raus und da die Lanai-Bar natürlich, wo ich gestern erstmal angefangen habe, alle Cocktails durchzutesten. Weshalb du heute Morgen das Anlegen verpasst hast. Ich wollte das jetzt nicht so sagen, aber Ich habe es für dich übernommen. ich habe gestern mir leicht eingezwitschert. Ja, also wer es halt liebt, aufs Wasser zu gucken, der landet da. Ja. Na, zumindest kann man da halt auch schön sitzen mit einem Drink. Also das ist schon so der Lieblingsbereich. Dann ist hier nochmal die Frage, was denn die AIDA Lounge eigentlich ist. Ja, also Suitengäste haben ja Vorteile hier an Bord und da gibt es die AIDA Lounge, die den Suitengästen zur Verfügung steht, als Lounge mit kleinen Snacks, die dabei sind, aber auch eine Auswahl an Getränken. Ist einfach ein Rückzugsort für die Gäste, die eine Suite gebucht haben. Aber ist gar nicht so spektakulär. Nee. Also ist einfach, also ist jetzt nicht so, dass man sagt, da muss man rein, weil das so toll ist. Nee, genau. Es ist einfach nur etwas ruhig. Ja. Na? Auf der Nova und Cosma ist es Ja. noch mal etwas anders gestaltet. Guck mal, hier ist so ein kleiner alter Mini-Leuchtturm. Weißt du, was ich jetzt mache? Ich habe hier einen von unseren Schlüsselanhängern mitgebracht, den verstecke ich da jetzt drunter. Ah ja. Vielleicht kommt ja irgendwann demnächst jemand nach Molde und guckt, ob dieser Schlüsselanhänger noch Ja, da das, ist. Die mürrische Möwe. So, mal hier vielleicht so. Muss ja nicht gleich rausfallen. Nee, ich schieb den hier so rein. Und dann hier so ein bisschen hinter. Ah ja, guck mal hier. Da so ein bisschen, ist auch so ein bisschen eingepackt. Wahrscheinlich kommt gleich einer vom Schiff, der gerade guckt. Sind ja doch so ein paar Hamburg Hafen Live Zuschauer sind ja an Bord. Also, falls ihr auf dem Schiff seid, ja, sprecht mich lieber an, ich gebe euch einen Schlüsselanhänger. Nicht den hier heute Nacht klauen.
Ja, dann ist hier nochmal Thema Getränkepaket. Einmal welches wir haben und was wo inklusive ist. Vielleicht erklärst du noch mal kurz die Getränkepakete. Ja, gerne. Also es ist so, per se, AIDA-Gäste haben hier enthalten die Tischgetränke bei den Mahlzeiten. Das heißt, Wasser, Softdrinks, Tischwein und Bier gibt es zu den Mahlzeiten. Morgens auch Filterkaffee. Ansonsten alles Also, um das genau zu sagen, ohne Getränkepaket verdurstest du nicht. Genau, wenn dir das Trinken zu den Mahlzeiten reicht, dann ist das so. Okay. Ist aber vielleicht ein bisschen wenig über den Tag verteilt. Man soll ja so seine 2 Liter Wasser trinken. Ja. So, aber darüber hinaus gibt es Getränkepakete. Entweder das, boah, da hinten sieht's gut aus. Das Light-Paket, das ist alkoholfrei. Dann gibt es das Komfort-Paket, da ist schon eine gewisse Auswahl mit dabei. Beschränkt sich aber überwiegend dann auch so auf Bier, Wein, Sekt und so Standard-Drinks. Wenn es darum geht, Cocktails, Spritzgetränke, Markengetränke, Flaschenbiere zum Beispiel auch zu haben, dann ist es das Comfort Deluxe Paket. Das ist das größte und auch im Rahmen des All-Inclusive-Tarifs auch mit dabei. Also das hast du ja zum Beispiel gebucht, den All-Inclusive-Tarif, und entsprechend hast du das größte Paket mit dabei. Ob sich das lohnt, das ist immer eine Frage, die kommt auf die Person an. Wie viel möchtest du konsumieren, wie viel kannst du? Das ist immer schwer pauschal zu beantworten, aber dafür gibt es diese 3 Pakete. Und da sollte eigentlich für jeden das Richtige dabei sein. Ich persönlich habe zum Beispiel kein Getränkepaket und das ist dann auch in Ordnung. Wichtig ist immer, für Personen, die in der gleichen Kabine wohnen, müssen beide auch das gleiche Paket haben, sonst könnte man es natürlich ausnutzen. Wir haben ja 2 Kabinen, das heißt, Paddy konnte mit Getränkepaket buchen, ich konnte ohne Getränkepaket buchen und dann geht das auch so. Kerstin schreibt, dass sie Sonntag in Molde ist. Vielleicht ist ja. der Schlüsselanhänger dann ihrer. Ja, Sonntag, heute ist Auf Montag. Twitch schreibt jemand, sorry, der ist schon weg. Nee, da war doch jetzt nicht jemand, oder? Komm, das war ein Witz. Gucken wir auf dem Rückweg. Ja. Ist schon ein Hurtigrudenschiff vorbeigefahren. Also gestern Ja. haben wir kurz mal eins. Da vorne sieht man Ja. ein ganz bisschen das Heck. Das war eben leider genau vorbeigefahren, als wir hinterm Schiff waren. Aber die ist da vorne jetzt zu sehen. Ja. Also falls jemand den Schlüsselanhänger findet, schickt uns doch bitte ein Bild oder postet das auf Instagram. Könnt ihr uns ja markieren. Fände ich eine süße Sache. Hier ist nochmal die Frage von André, wer ist denn das Kamerakind? Ja, macht der Malte das gut? Also Malte ist ja mit dem Fabian hier unterwegs. Und wir haben ihn gebeten, jetzt ein bisschen die Kamera zu machen, weil es dann einfacher ist, Genau, nebenbei hier noch die ganze Zeit zu lesen. Also ich frage mal in den Chat, Malte, Kamera auf einer Skala zwischen 1 und 10. Haut raus. Haut raus. Aber manchmal ist der Chat auch ein Oh, da bisschen hat gerade böse. jemand einen Fisch geangelt. Oh, ja, das ist cool. Wollen wir hier noch einmal runtergehen? Ich glaube, das wäre noch toll. Einmal hier so auf die Pier. Den Fisch wollte er nicht, den hat er wieder reingeschmissen. Ich weiß nicht, ob wir die Angler stören oder meinst du, es geht nicht, dass wir da sowas abbekommen. Da gehen wir lang. Also, Malte, Noten sind ganz gut. Das macht es dann doch schon einfacher, einen Kameramann zu haben. Das muss man ganz klar sagen. Ansonsten ist Malte, vielleicht um das noch zu erwähnen, auch im Kreuzfahrtstudio mit tätig. Wir sind ja eine 7-köpfige Crew und ist da auch immer unter anderem auch mit am Telefon oder bei den Mails mit dabei. Hello, und hat good noch einige evening. andere Aufgaben. Good evening. Ich bin ja nicht alleine im Team, wir sind ja einige und zu 7 und deswegen ja auch 7 Tage die Woche immer gut erreichbar. Das würde natürlich nicht gehen, wenn es eine One-Man-Show wäre. Das ist es ja definitiv nicht. Ich glaube, der sprach kein Englisch. Ach so. Musst du noch Norwegisch hier reden? Hallo? Hey, hey. Wie sagt man noch mal auf Norwegisch guten Abend? Boah, guten Abend, weiß ich nicht. Ich frage mal den Chat, wie sagt man auf Norwegisch guten Abend? Ich möchte jetzt glänzen. Jetzt sagen die mir bestimmt irgendeine Sauerei im Chat. Also man sagt doch einfach hey oder hey hey hier, glaube ich auch, ne? Soweit ich weiß. Oder war das Schweden? Gut. Bestimmt, also guten heißt, glaube ich, gut einfach, ne? Also danke heißt, glaube ich, Tack und vielen Dank heißt Thyssen-Tack. Ach, hier schreiben auch einige einfach hey. Ja, hey, ne, das Hey. reicht.
Hey ist gut. Ja, kann man sich gut merken. Das kann ich. Oder Gott quält. Gott quält. Hey ist gut. Hey ist gut. Nils möchte wissen, ob er eine Angel mit auf Kreuzfahrt nehmen dürfte. Boah, gute Frage. Ja. Die Frage, Hey. Okay. die Frage kann ich eigentlich beantworten, ehrlich gesagt. Ich glaube eher nicht, aber noch nie gehört die Frage. Ja. Aber berechtigte Frage. Boah, ist aber schon schön hier. Muss ich sagen. Ich habe Sorge um meine Augen hier, wenn die Angel geworfen wird. Wahnsinn, wie ruhig das Wasser ist. Er hat auch ein super schönes Boot. Hey, Hey. das ist schick, oder? Ja, Das ist echt schick. So, ich will noch mal gucken, ob unsere Moderatoren noch so ein paar Fragen rausgesucht haben. Oh ja, was muss ich für eine 7-Jährige bezahlen? Also gibt es Kinderrabatt oder zahlen absolut. Kinder weniger? Absolut, gerade auch als dritte, vierte Person in den Kabinen, teilweise sogar kostenfrei. Manchmal ganz geringe Preise. Also für Familien ist es wirklich günstig und deshalb sind auch 900 Kinder an Bord jetzt hier. Wäre das teuer, wären nicht so viele Kinder da. Kommt immer auf die Reederei an, aber gerade bei AIDA ist es super familienfreundlich. Nicht nur was das Angebot an Bord angeht, sondern auch was die Preise für Familien angeht. Übrigens, ihr müsst keine Angst haben, wenn ihr jetzt denkt, also, oder wenn ihr keine Lust auf Kinder habt. Die sind in anderen Bereichen unterwegs. Das ist einfach so. Die sind natürlich da, wo gespielt wird. Die sind also da, wo Wasserrutschen sind. Gibt diesen Kids Club, also es gibt halt so ein paar Bereiche. Das heißt, die Bereiche, wo ich mich so viel aufgehalten habe, sind die Kinder überhaupt nicht aufgefallen. Ja. Ja, Wir haben ja heute auch einen Schiffsrundgang aufgenommen. Also wir haben AIDA Prima immer vorgestellt. Das Ganze wird dann bald auf meinem YouTube-Kanal vom Kreuzfahrtstudio hochgeladen. Und da haben wir auch darüber gesprochen. Zum Beispiel hinten im Four Elements oben haben wir gestanden. Das ist ein Bereich, da sind die Familien und die Kinder spürbar, vor allem akustisch. Das ist aber auch genau der Bereich für die Familien. Hast du dich sonst schon mal im Four Elements aufgehalten? Nee. So, Nee. eben. Und das fehlt dir jetzt wahrscheinlich auch nicht. Also das ist eben ein Bereich mit dem Lazy River, mit dem Wasserrutschen, mit dem Kletterpark. Da sind die Familien. Das ist der Bereich für die Familien. Da ist es dann entsprechend lauter. Aber hey, das ist ein Bereich, den haben wir jetzt beide sonst gar nicht genutzt und dementsprechend auch nee. nicht gestört. Also wie gesagt, ist überhaupt nicht störend. Ja. Na, aber ich kann mir natürlich schon vorstellen, dass jemand, wenn er hört 900 Kinder an Bord, ja, nichts gegen Kinder, aber ich kann natürlich auch verstehen, wenn jemand sagt, ich bin jetzt schon ein bisschen älter, ich brauche das nicht mehr. Also müsst ihr echt Also keine sind Angst vor natürlich haben. schon auch überall mal im Schiff, da müssen wir natürlich schon noch mal sagen, auch im Restaurant und so weiter. Ja, aber es ist alles im Rahmen. Ne? Es ist Also ich kann nur sagen, jetzt auf dieser Reise null Thema. Ja. Überhaupt kein Thema. Wisst ihr zufällig, ob die Show Secret Garden aktuell auf der Prima läuft? tatsächlich gerade heute Abend. Gerade Um 19 Uhr und um 21 Uhr. Das heißt, sie läuft gerade die letzten Minuten wahrscheinlich. Secret Garden gerade Ja. aufgenommen. Bei Instagram lade ich gleich noch was davon hoch. Kann ich dich wieder markieren, dann kannst du es teilen. Ja, Dann sehr ist cool, es sehr auch zu cool. sehen. Ja. Thema Lautstärke vom Schiffsantrieb. Wo ist es am lautesten bzw. am ruhigsten? Am lautesten ist es immer da, wo die Maschine in der Nähe ist. Das heißt, hinten, unten ist es tendenziell am lautesten. Am ruhigsten ist es immer weiter oben in der Mitte. Wobei hier der Beach Club da auch in der Nähe ist. Da würde ich jetzt auch nicht direkt buchen. Also Wahl der Kabine ist super, super wichtig. Gerade wenn es darum geht, dass Gäste geräuschempfindlich sind, gibt es viel zu beachten. Tendenziell da, wo wir sind, ganz vorne, da ist es ziemlich ruhig. Höchstens beim Anlegen hört man mal ein bisschen vom Bugstrahlruder. Aber das ist auch nicht so ein großes Thema. Wie bewertest du die Suitenleistung im Vergleich zu Mein Schiff? Sehr detailliert schon. Ja, sind bei meinem Schiff in meinen Augen umfangreicher. Der X-Bereich, also die X-Lounge mit dem X-Sonnendeck ist größer. Und da gibt es dann auch noch mal mehr Inklusivleistung, zum Beispiel Champagner ist mit dabei, was jetzt hier nicht der Fall ist bei AIDA. Dort besteht auch die Möglichkeit, noch mal Abend zu essen in der X-Lounge. Das ist dann wiederum gegen Aufpreis der Getränke, aber sehr umfangreich alles zu erklären. Aber generell,
wenn Gäste viel Wert darauf legen, einen großen Suitenbereich zu haben, würde ich eher zu meinem Schiff raten. Fährt der Kapitän die Reise durch oder wechseln sich mehrere Kapitäne ab, wie zum Beispiel im Cockpit bei einem Flugzeug? Der Kapitän fährt durch. Der Kapitän ist in der Regel zwischen 2 und 4 Monaten an Bord und hat dann genauso lange auch frei. Also der hat Ich glaube, die Frage zielt ein bisschen darauf ab, ob der Kapitän rund um die Uhr auf der Ach so. Brücke ist. Nee. Nee. Also das ist ja zum Beispiel auf Containerschiffen auch so. Sobald du dein nautisches Patent hast, also von den Containerschiffen weiß ich es so, dass der zweite Offizier, die ganzen Wachoffiziere sind alle befähigt, die Schiffe zu fahren, Ja. zu steuern. Die haben alle genug Kenntnis, um halt, darum heißen sie auch Wachoffizier, um das Schiff zu fahren. Und das wird auf einem Kreuzfahrtschiff ähnlich sein. Ich glaube, es gibt hier noch ein bisschen mehr Abstufungen. Also es gibt insgesamt, glaube ich, noch mal etwas mehr nautisches Personal. Ja. Es gibt ja den Staff Captain zum Beispiel. Ne? Sicherheitsoffizier und dann dritter Offizier, zweiter Offizier, erster Offizier etc. Und das haben immer Ja. mehrere auch ein Kapitänspatent. Und der Kapitän und sein Staffkapitän, die sind immer bei besonders kritischen Manövern dann ja mit auf der Brücke. Ansonsten fährt aber auch das nautische Personal zum Beispiel nachts. Jetzt ist übrigens gerade die Hurtigrute noch mal sehr gut zu sehen hinter der Fähre. Ich glaube, die legt schon wieder ab. Ja. Vielleicht können wir da noch mal zoomen. 6-fach zoomen oder. Ja. Mensch, sehen wir sogar noch ein Hurtigrutenschiff heute an. Die wendet und fährt vermutlich sogar hier wieder zurück. Ich gucke mal gerade. Ja, die wird hier wieder vorbeifahren gleich. Also wenn wir noch 10 Minuten warten, haben wir sie noch mal groß hier. Guck mal hier, wieder ein Sparfuchs. Kann man denn das Getränkepaket sich auch mit 2 Personen teilen? Nee. Das ist, man müssen immer alle Personen in der Kabine Ja. haben. Ich denke, bei Kindern ist es ein bisschen anders. Kann das sein? Für Kinder gibt es separate Getränkepakete, alkoholfreie natürlich, aber die sind dann auch schon, wenn die mit in der Kabine sind, auch mit nötig dann auch zu buchen. Kann man im Hafen Fahrräder ausleihen? An Bord kann man das sogar, ne? Genau, das ist jetzt relativ neu bei AIDA auch, dass es die Möglichkeit gibt, Fahrräder auszuleihen und die auf eigene Faust zu radeln. Und sogar E-Scooter haben wir heute gesehen. E-Scooter auch, ja. So, jetzt noch mal hier so langsam zum Abschluss. Gibt es für dich eine Kreuzfahrt, die du besonders gerne machen würdest? Ja, also ich habe ja wirklich schon, bei mir sind es jetzt über 150 Kreuzfahrten, die ich gemacht habe, über 1200 Tage auf den Schiffen dieser Welt. Da habe ich natürlich schon so viel gesehen, von der Arktis bis zur Antarktis, von Amerika bis Asien ist fast alles mit dabei. Was aber noch fehlt, ist Australien. Da würde ich super gerne mal hin. Die Küste von Südamerika, also Buenos Aires, Rio de Janeiro, steht für nächstes Jahr aber auch an, freue ich mich sehr drauf. Das sind so Ziele. Amazonas würde ich sehr gerne mal reinfahren. Oh ja. Westküste von Grönland ergibt sich vielleicht sogar auch noch relativ kurzfristig. Also es gibt schon noch viele Traumziele. So, ich gucke jetzt noch mal. So. Das Hurtigrutenschiff wendet und fährt tatsächlich Ja. gleich noch mal an uns vorbeifahren. Ja, das gucken wir uns dann noch an. Ne? Ja. Janni fragt, ob ich schon an meine nächste Kreuzfahrt denke. Die Frage hatten wir letztens schon. Nee, im Moment bin ich gerade im, wie sagt man so schön, im Hier und Jetzt. Und ja, vielleicht noch mal zu meinem ersten Eindruck. Also mir gefällt es richtig gut. Also so eine Kreuzfahrt ist schon echt was Feines. Man muss sich da natürlich ein bisschen drauf einlassen. Man muss da Bock drauf haben. Aber ich glaube, wer halt dieses Konzept Kreuzfahrt grundsätzlich mag, der wird da auch nicht enttäuscht. Sicherlich muss man sich ein bisschen anschauen, was für eine Route, was für ein Schiffskonzept das ist. Da gibt es dann ja schon Unterschiede. Da kann ich jetzt nichts zu sagen. Ich kann jetzt wirklich nur von der AIDA Prima und dieser Reise berichten. Und da kann ich euch nur sagen, also bis jetzt sensationell. Gefällt Schön. mir richtig gut. Freut mich. Und, aber was ich halt auch wirklich gemerkt habe, das habe ich ja eben schon gesagt, die Frequenz ist eigentlich eine gute. Ne? Also wir waren auch heute vormittags, also ich habe gar nichts gemacht. Wir waren erst heute Nachmittag das erste Mal draußen. Ich könnte mir jetzt auch nicht vorstellen, in jedem Hafen den ganzen Tag unterwegs zu sein. Also anlegen und dann Ja. liegt vielleicht natürlich auch so ein bisschen daran, dass ich etwas antizyklisch schlafe. Und ja, ich überlege noch, ob ich morgen das Auslaufen streame.
6 Uhr. Aber wenn nicht ich, wer soll es dann machen? So ist es. Ich mach's nicht. Ja, ist natürlich mitten in der Woche. Aber gut, mitnehmen, ne? Man kann das ja auch nachträglich gucken. Und Licht ist da. Also habe ich schon Bock drauf. So, hier ist auch noch mal die Frage, wie voll sind die Restaurants? Also ihr müsst eventuell nachher auch noch mal zurückspulen. Also wir haben viele von den Fragen natürlich schon beantwortet. Achso, hier ist noch eine Frage, die wir noch nicht hatten. Wie läuft in Hamburg die AIDA-Schiffsbesichtigung ab? Kannst du da was zu sagen? Ja, das ist in der Regel vormittags bis mittags so, dass es an Bord geht und das, was wir am ersten Tag auch gemacht haben, einmal so ein Rundgang, dass alles gezeigt wird. Das bieten die an und das ist gut für einen ersten Einblick, um sich mal so ein Schiff von innen anzuschauen. Ich glaube, es gibt auch noch ein kleines Mittagessen mit dabei in einem der Buffet-Restaurants und dann so nach vier Stunden, glaube ich, geht es dann wieder von Bord. Also wer wirklich mal gucken will, wie sieht das aus auf so einem Schiff. Ja. Und man bekommt dann natürlich auch so ein bisschen den Trubel des Anreisetages mit. Also kriegt dann auch gleich eigentlich einen Eindruck davon, also es wird dann quasi ruhiger. Ja. Der erste Eindruck, den ihr habt, ist, Worst Case klingt jetzt ein bisschen negativ, aber das ist dann das, was euch letztendlich da erwartet. Ne? Jens Peter hatte noch mal eine Mitgliedschaft rausgehauen und die liebe Katrin noch 2 € Superchat. Vielen Dank dafür. Dann hatten wir noch Danny aus Wasserburg mit 2 €. Anja ist 15 Monate dabei. Almut 2 € Superchat. Stefan 5,99. Eine Anzahlung für das abendliche Zwitschern. Ja, ich glaube gleich noch so ein Cocktail. Ich habe sie noch nicht alle durch. Der Petzli 2 € Superchat für tägliches Schiffs-ASMR. Herzlichen Dank dafür. Und Uwe Janko hat nochmal 20 € raus. Und er sagt, ich finde eure FAQ super. Mein Teamleiter Sebastian ist auf dem Schiff mit seiner Familie. Ich freue mich auf jeden Stream. Wenn ich buchen sollte, dann nur über Fabian. Ach Mensch, ja, das freut uns. Ja, ist natürlich auch die Idee, es kommt natürlich, muss ich jetzt auch mal sagen, ja, es kommen natürlich immer wieder so Seitenhiebe von wegen Werbung. Leute, das gehört einfach dazu, ja. Und ich muss mal ganz ehrlich sagen, ich bin super dankbar für die kostenlosen Infos, die der Fabian hier raushaut. Natürlich ist das Werbung für sein Reisebüro, aber mal ganz ehrlich, das ist doch eine sympathische Art von Werbung. Ja, das gehört doch zu dem Spiel dazu. Also von daher, ich kann nur sagen, ich finde das sensationell, mir gefällt das richtig gut mit euch beiden hier und die Infos, das hätten wir nie in der komprimierten Form bekommen, das wäre, also von daher. Macht mir auch sehr viel Freude mit dir Ja. und ich finde es einfach toll, dich zu begleiten und so viele Fragen zu beantworten, Tipps zu geben, Hinweise zu geben und macht sehr viel Spaß. Wir können jetzt mit der Kamera noch gemeinsam, Ja. wobei ich glaube, wir gucken uns das Hurtigruten-Schiff noch an. Das ist schon vor der Kulisse Norwegens. Ja, vor allem gleich mit den schneebedeckten Ja. Bergen im Hintergrund. Also machen wir noch einen kleinen Nachschlag. Hier war noch die Frage, wie sieht es mit Getränken aus der Bar aus? Kann man die mit aufs Zimmer nehmen? Ja, das geht. Ne? Absolut. Also das Essen wird, glaube ich, nicht so gerne gesehen. Da stehen teilweise, glaube ich, Genau, richtig. an einigen Bereichen stehen Schilder. Ja. Essen sieht man nicht so gerne. Das ist auch besser, weil wenn dann die Teller überall rumstehen oder dann die Pommes irgendwo runterfallen oder die Nudeln, Ja. das ist nicht schön. Aber ein Getränk mitzunehmen auf die Kabine, auf den Balkon, das geht schon. Absolut. Dann war hier noch die Frage, was muss man vorab an Papierkram erledigen? Bei AIDA gibt es dieses Manifest. Genau, Schiffsmanifeste ausfüllen, das geht alles digital heutzutage. Das heißt einloggen mit der Buchungsnummer in dem Portal, Ausweis- oder Reisepassnummer eintragen, je nachdem, was benötigt wird. Und noch ein paar andere Dinge, Notfallkontakt etc. Und dann war es das im Grunde auch schon. Ach, schön, die Polaris. Also so ein Schiff passt aber auch einfach nach Norwegen. Ja. Also ich mag die ja die Hurtigruten-Schiffe. Sehr schön klassisch. Ich glaube, demnächst kommt noch ein zweites Hurtigruten-Schiff nach Hamburg. Genau, richtig. Ja, die werden 2 Schiffe dann anbieten, die diese Route anbieten auf den Spuren der Postschiffroute. Das ist dann ja nicht die typische Route mit den 34 Häfen, sondern die ist dann touristisch angehaucht. Das heißt mit humanen Zeiten für Landgänge. Und das werden dann sogar 2 Schiffe sein, das ist richtig. Wie gefällt mir das Essen an Bord? Hervorragend. Ist top.
kann ich nur sagen. Die Vielfalt ist auch wirklich krass. Ja, du hast ja die Auswahl. Also ich meine, es gibt natürlich immer Essensarten, die einem nicht so gut gefallen, aber alles, was wir gegessen haben, bisher war top. Ja. Ja, also überall, wo ich war. Ja, und wenn ich kein Brokkoli esse, dann tue ich mir auch keinen Brokkoli vom Buffet auf den Teller. Ja, und meckere dann hinterher übers Essen, dass ich Brokkoli bekommen habe. Ja, guck mal hier, Finn schreibt auch, er hat vorhin eine Reise bei Charlene gebucht. Ja, schön. toll. Ja. Ganz, ganz toll. So. Tobias hat eine Frage. Lego Store, sind da spezielle Sets im Angebot? Ja, das hatte ich mich auch gefragt. Ich glaube, der Lego Store ist ein bisschen günstiger als die normale UVP, die man bei Lego hat. Das wollten wir noch mal herausfinden. Wir Haben wollten noch das nicht noch mal gemacht. googeln. Ob es günstiger ist als die günstigsten Preise im Internet, das weiß ich nicht. Aber was ich ein bisschen schade finde, ich hätte es toll gefunden, wenn man da zum Beispiel so ein exklusives AIDA-Set oder so, ich glaube, das wird sich verkaufen hier an Ja, Bord wie, ja. Müssen wir mal reinschauen in den wie sagt man, warme Semmel, nee, ja, geschnitten Brot. Ja. Kann man, glaube ich, beides sagen. Ne? Da kommen auf jeden Fall Erinnerungen hoch an meine Hurtigruten-Reise nach Havila. Diese kleinen Schiffe haben halt auch ihren Reiz. Oh, hätte ich auch Bock drauf. Hätte ich auch richtig Bock drauf. Kann man sich Brötchen oder ähnliches für die Ausflüge vom Buffet einpacken? Am Buffet ist nicht so gern gesehen. Es gibt hier den Pier 3 Market auf Prima und Perla. Das ist da unten, wo wir heute noch gesagt haben, wo es so innenliegend ist. Da gibt es wohl ein paar Dinge zum Mitnehmen. Und auf der Nova und Cosma, also auf den beiden neuesten Schiffen von AIDA, gibt es Brot und Stulle, heißt das, an der Streetfood-Meile. Und da gibt es richtig toll belegte Brote. Sind, glaube ich, eigentlich auch nicht zum Mitnehmen gedacht, aber ich glaube, da sagt jetzt eher weniger jemand was. Okay. Ja, und hier schreibt noch jemand, billiger, weil steuerfrei. Das wird so sein bei dem Lego Store. Was man auch bedenken muss, die Stores, also die ganzen Shops im Schiff, sind in den Häfen geschlossen. Was höchstwahrscheinlich auch was mit Steuern zu Genau, tun hat. richtig. Ja. Ja. Dann war hier noch die Frage, welches dein Lieblings-AIDA-Schiff ist. Puh, gute Frage. Also ich mag an sich die Schiffe der Sphinx-Klasse sehr gerne, also die kleineren, die ersten, die sieben Stück haben sie ja davon. Diva, Bella Luna, Blue Soul, Mar und Stella. So heißen sie, in der Reihenfolge nach Baujahr sortiert, kann ich auswendig. Und das sind schon so meine Lieblingsschiffe. Die sind einfach noch mal ein bisschen kleiner, kommen auch noch mal in andere Häfen und haben irgendwie was Gemütliches. Florian möchte wissen, ob man eine Kreuzfahrt von Warnemünde nach Hamburg machen kann. Ja, gibt es. Gibt Immer es wieder das? mal. Ja? So gerade im Herbst, glaube ich jetzt sogar, gibt es eine mit meinem Schiff. 5 Tage, einmal über Kopenhagen, Oslo und dann nach Hamburg. Nicht oft, aber gibt es. Also jetzt aber nicht Direktroute Hamburg-Warnemünde. Nee. Ne, Also das schon nicht. mit ein paar Stopps dazwischen. Das sieht man ja öfter, dass der Starthafen zum Beispiel Hamburg ist. Endhafen ist dann Kiel oder Genau, das ist Warnemünde, meistens ne? halt im Frühjahr oder im Herbst, wenn die Schiffe dann aus der Ostsee kommen und Richtung Winterfahrtgebiet fahren oder andersrum im Frühjahr, wenn sie erstmal die Reise bis nach Hamburg machen und dann weiterfahren Richtung Ostsee. Ja. Hermes möchte wissen, ob es bei dir auch eine Online-Beratung oder Buchung per Videotelefonie gibt. Ja, bieten wir alles an, per Teams, per FaceTime, was gewünscht ist, können wir alles möglich machen. Machen wir auch regelmäßig, weil der Vor-Ort-Faktor Bielefeld ist ja nur ganz nebenbei. Die meisten Kunden sind im ganzen Land und darüber hinaus verteilt. Also entweder ganz einfach über unsere Website buchen, das geht auch, wenn Beratung gewünscht ist, per Telefon oder per Videocall. Klar. Jo. Charlie, danke dir nochmal für 2 € Superchat. Er bedankt sich auch nochmal für den informativen Stream. Gibt es sonntags einen Gottesdienst an Bord? Gute Frage. Hier bei AIDA nicht, es gibt aber Schiffe, gerade auch bei Phoenix-Reisen gibt es dann die Andacht am Sonntag. Meistens, ich weiß nicht, ob es garantiert ist, ob es immer dabei ist, aber schon sehr oft. Oder bei Hapag-Lloyd manchmal auch. Ja. Hier hatte ich noch eine Frage, die war schon etwas älter. Möchten nächsten Sommer eine Reise mit der Familie machen. 3er-Innenkabine brauchen wir, aber es gibt nur noch 2er. Wie wahrscheinlich ist es, dass noch eine frei wird? Ach so, ihr habt wahrscheinlich schon nach einer speziellen Reise geguckt und da war nichts mehr frei. Ja. Ja,
Ja, Kannst du was über Wahrscheinlichkeiten sagen? Eher nicht, ne? das kann immer mal wieder passieren. Also regelmäßig reingucken lohnt sich schon. Aber das ist halt immer nur, wenn jemand storniert Ja. oder nicht kann. Also gut, ist ja auch eine Storno, aber so, wir wollten gucken, ob die mürrische Möwe noch da ist, hier auf dem Rückweg. Wir sind jetzt nämlich wieder hier. Oder ob schon jemand dabei war. Nein, die ist noch da. Ich muss sie noch mal ein bisschen verstecken. So. Ich habe auch noch eine Landratte, die können wir auch noch verstecken irgendwo. Komm Fabian, du kannst irgendwo noch eine Landratte Ist das verstecken. denn erlaubt hier? Nicht, dass es hier Beweise gibt, dass ich hier Ach so. Plastikmüll, also nicht Müll, aber die Verpackung ist ja, also die Landratte ist natürlich kein Müll, aber die Umverpackung. Ja, aber ich würde sie jetzt auch ungern auspacken Ja, ja. wegen Wetter. Mir wurde noch empfohlen, unbedingt den Original Pat O'Briens Hurricane Cocktail zu trinken, der haut rein. Hier ist noch eine Frage aus dem Ausland, außerhalb Europas. Wie sieht da eure Dienstleistung aus, auch in puncto Versicherung? Ja, also wir haben Kunden, die wohnen in Dubai, wir haben Kunden, die wohnen in Shanghai, haben wir sogar Kunden. Und darüber hinaus, das ist alles möglich. Also es wird dann nach deutschem Reiserecht gebucht und das geht alles. Und Reiseversicherungen, also manche haben ja auch eine deutsche Staatsbürgerschaft dann trotzdem, wenn sie im Ausland wohnen, können wir im Detail immer noch mal prüfen. Also am besten einfach mal anfragen, aber habt ihr auf Genau. jeden Fall schon gemacht. Ne? Ja. Welches ist für dich die schönste Flusskreuzfahrtroute? Ja, also innerhalb Deutschlands definitiv die Mosel. Ich liebe die Mosel. Dort ab Koblenz, alles was bis Trier oder sogar bis Remich dann ist wunderschön. Bernkastel, Kues, Cochem, da durchzufahren. Rechts und links ist fast wie die Fjorde hier in Norwegen, nur halt im Kleinformat. Mit den Weinbergen, gerade im Sommer, wunderschön. Der Jannis aus unserem Team wird das jetzt bald machen. Ich habe es ihm ans Herz gelegt und ich bin gespannt, was er sagt. Habe ich schon öfter gemacht, wirklich traumhaft. Und in Europa, Ich glaube, wir müssen hier runter. ach ja, Ne? genau, gehen wir hier runter. In Europa ist es der Douro in Portugal, also ab Porto loszufahren. Oh, Porto. Ja. Da sprichst du Tanja jetzt mit an. Ah, Wir ja. lieben Porto. Ja, und da könnt ihr aufs Schiff gehen, aufs Lustkreuzfahrtschiff. Und das ist für dich auch interessant, für die Streams. Auf dem Douro darf man nur tagsüber fahren. Es gibt ein Nachtverbot, weil es auch wirklich echt schmal ist. Das ist so schmal, du kannst das Ufer fast berühren teilweise, felsig und super hohe Schleusen, 35 Meter Das werden ist da so teilweise eine überwunden. tolle Landschaft. Ich habe schon mal eine Motorradtour in Portugal ja, gemacht. ja. So traumhaft schön. Also wirklich nur zu empfehlen. Kann man die Brücke besichtigen als normaler Passagier? Es gibt immer mal wieder diese Möglichkeit, das zu buchen. Und der Kostenbetrag wird dann, glaube ich, bei AIDA gespendet für Cruise and Help, für die Stiftung von Rainer Meutsch. Das ist aber nicht auf jeder Reise möglich, glaube ich. Und das ist auch immer nur sehr begrenzt, weil sehr beliebt. Aber in der Regel erstmal nicht, weil es ja ein Hochsicherheitstrakt ist. So, woher kommt denn der Begriff Kreuzfahrt? Weißt du das? Ja, wahrscheinlich, wenn man durch die Gegend kreuzt, Ja, oder? Genau, also das Cruise, ist, also es kommt ja aus dem Englischen Cruise, Kreuzfahrt. Ja. ich wusste es mal ganz genau. Ich bin mir jetzt nicht mehr ganz sicher, ob das richtig ist, was ich da in Erinnerung habe. Aber an sich ist ja diese Kreuzfahrt daraus entstanden, dass damals die Schiffe in den Wintermonaten, in den unbeliebten Wintermonaten auch ausgelastet werden sollten. Und dann gab es eben diese Kreuzfahrten, die ersten Kreuzfahrten unter von Albert Ballin dann hervorgerufen in Richtung warme Fahrtgebiete. Und ich glaube, da ist irgendwo der Begriff entstanden. Aber das ist jetzt gefährliches Man Halbwissen. könnte ja quasi sich das auch so zurechtlegen. Vorher sind die ja Linie gefahren von A nach B. Ja, genau. Also geradeaus und dann haben sie, Ach so, und dann sind sie kreuz und quer, abgebogen ja. und dann haben sie ein Kreuz auf die Karte gemalt. Kreuz und quer gefahren. Ja, Ist also jetzt irgendwie aber so. auch nur Ja. wilde Vermutung. Gibt es die Möglichkeit, allgemein mal hinter die Kulissen zu schauen? Ja, es gibt, glaube ich, auch so einen Rundgang behind the scenes. Ist aber, glaube ich, dann ähnlich, kostet auch, Ja. wird auch gespendet Genau. und auch nach Verfügbarkeit Richtig. irgendwie. So eine AIDA Inside Tour, wo es dann teilweise auch in die Provision geht, in die Küche. Sowas wird auch hin und wieder angeboten. Ja, in der Lanaiba ist schon ordentlich was los. Genau. Warte mal, was ist denn der Bereich? Da sind doch auch ein paar Gäste die da hinten rausgucken.
Also hinten, über der Manöverstation. Oder ist das Crew-Bereich? Ach so, das ist Crewbereich. Ach so, das sind Crewmitglieder, Ja, die, da, genau, die da richtig. so entspannt stehen. Ja, das ist Wahrscheinlich ist da hinten die Crewbar. wahrscheinlich. Könnte ich mir vorstellen. Also es gibt eine Crewbar und die ist bestimmt da hinten. Ja. Gut. Ja, das war doch sehr informativ. Ich hoffe, dass wir einen Großteil der Fragen beantwortet haben, ihr Lieben. Und wir werden dann in Zukunft auf dieses Video verweisen. Also mit Sicherheit kommen noch mal viele Fragen, die wir jetzt schon beantwortet haben. Ich überlege noch, ja, habt ihr denn mal geschrieben, wer wäre denn morgen um 6 Uhr dabei? Wobei ich mache es ja eh so, wie ich Bock habe. Also ich liebäugel tatsächlich damit, morgen früh kurz vor 6 Stream anzuschmeißen und dann zu gucken, die Überfahrt bis nach Ondolsnes. Mal gucken. Und könnte man sich im Zweifelsfall dann ja im Nachgang anschauen. Aber ich sage das immer wieder, morgens ist einfach die schönste Zeit. Und wenn du ein bisschen Glück hast mit dem Licht, dann ist das eine mega Stimmung. Ja. Ich kann ja danach ins Bett gehen. Ja, absolut. Also ich habe morgen um 7.30 Uhr einen Termin im Spa-Bereich, aber nicht für eine Massage, sondern um den Bereich zu filmen, bevor er um 8 Uhr öffnet, Ach so, für den YouTube-Rundgang. Damit er leer ist. Genau, damit er leer ist, denn das ist natürlich wichtig, gerade im Spa-Bereich. Und danach hätte ich auch Lust dazu zu kommen. Ja, kannst du gerne machen, wenn ich denn dann streame. Ja, da Ihr schaue ich schreibt- einfach bei YouTube rein, ob du Ja. streamst und dann klopfe ich wieder. Ja, und ich meine auch ihr, wenn ihr arbeiten müsst, ja, das ist doch super. 6 bis 9 Uhr Stream, danach könnt ihr zur Arbeit gehen. Ja. Oder? Ich finde, das passt. Vielen Dank, dass ihr dabei wart. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es war jetzt mal ein bisschen anders, aber ich glaube, es war auch eine gute Lösung, dass wir doch hier draußen waren, Ja. weil es viel ruhiger Perfekt. war. Sehr Ich schön. glaube, wir haben trotzdem noch ein paar tolle Bilder bekommen. Also danke da auch nochmal an Malte, dass er die ganze Zeit hier das Deppenzepter gehalten hat. Dann danke natürlich an dich, Fabian, also für die ganze Sehr, sehr Auskunft. gerne. Das ist schon echt klasse. Hat viel Spaß gemacht. Und ja, vielen Dank an euch fürs Zuschauen. Vielen Dank für die Kanalunterstützung. Und heute natürlich nochmal ein besonderes Lob und Dank an unsere Moderatoren, die die ganzen Fragen rauskopiert haben. Sonst hätte ich das wäre ja unmöglich gewesen, das jetzt alles selber zu handeln. Das ist, glaube ich, eine gute Lösung, die wir da gefunden haben. In diesem Sinne, ihr Lieben, würde ich sagen, verkrümeln wir uns jetzt gleich wieder aufs Schiff. Es Wie ist hieß der 22. Cocktail? Hurricane? Ja, den trinkst du heute besser nicht, weil du morgen um 6 Uhr Ja, wenn streamen ich morgen... möchtest. Übermorgen. Dann. Ja. Aber überleg mal noch mal ganz zum Schluss, 22.12 Uhr und es ist noch so hell. Krass, Wahnsinn, oder? ne? Ich bin gar nicht müde, ich weiß nicht, wie es dir geht. Nee, das ist es auch. Also ich war ja mal, ich hatte das schon mal erzählt, ich war mal zu dieser Zeit auf Island und das ist halt, der Körper kann nicht schlafen, wenn es hell ist. Ich habe da auch echt große Probleme. Ja? Also muss ich mir doch noch ein Schlafmittel an der Bar holen. Ja. Na gut, ihr Lieben, dann vielleicht bis morgen. Macht's gut Tschüss, und danke, schönen dass ihr dabei wart. Tschüss. Tschüss.